Hallo? Ich komme auch. Ja, Mann. Die morgendliche GTA-Runde da am Verkacken. Shit. Ja, und damit würde ich sagen, guten Morgen miteinander und herzlich willkommen bei einem weiteren Stream von mir, dem Green Jay, in GTA. Wir sind wieder auf Psychomaps am Rumcruisen. Mit mir am Rumcruisen ist der KP Smoker. Ich verkack dort oben immer. Ich vergiss immer, dass ich schnell fahre auf der Spirale. Scheiße. Ja, ich bin vorher durchgekommen mit easy peasy. Aber auch nur Glück. Oh, easy peasy, easy peasy. So macht er das, hä? Logisch, logisch. Green Jay reißt sich den Arsch auf und fehlt die ganze Zeit und Smoker macht's easy peasy. Classic. Aha, sie sagten, ich könnte nie einem Lama das Fahren beibringen. Nein, Lama, nein! Oh nein, oh nein, oh nein, oh nein! Da bin ich nicht schnell gefahren. Okay. Hallo. Ah, ich bin oben in die Pfosten reingefahren, ich Pfosten. Ah, nach dem Violetten. Genau dort. Nein! Weg und voll auf dem Roten. Wie? Schön. Knapp gewesen, ey. Puh. Es kommt jetzt da wieder Mieses. Bist du schon gewesen bis zur Spirale durch? Ja. Ich bin auf dem weißen Wallride. Wow. Eben, es kommt so einer mit Flammendings irgendwas. So ganz lang. Oh. Oh. Punkt! Ich habe den Punkt! Ja, Mann! Oh! Huh. Ich muss das gerade schnell schauen, was da ist. Shit, Alter, ich schwöre, zieh dir das rein, was da kommt, Mann. Crank as shit, ey. Oh, holy, holy. Scheiße. Ja, ein bisschen Retour. Ja, ein bisschen. Eben dann mit der Flamme muss man dann mit Vollgas, hä? Ja, voll. So. Und dann nimmst du rauf und dann ist Checkpoint, hä? Ja, voll. Scheiße. Ah, okay, ja, nein, das kommt auch noch. Trollolol. Schade, ich hab gehofft, du fährst jetzt einfach los. Aber was und denn dort unten durch? Ja, Mann. Ich bin mir zuerst nicht sicher gewesen und dann habe ich gesehen, es hat dort noch so einen kleinen Teil und dann habe ich gedacht, hey, komm, fahrst mal dort unten durch. Sonst machst du es halt nochmal, aber ich hab Glück gehabt, ey. Shit, ey, mein Herz am Pochen gewesen, Mann. Alter. So, jetzt mache ich da mal schnell noch meine Cam an. Oh, wir sind auf einem Zuschauer. Ah, das bist natürlich du. Ich muss da jetzt mal schauen, ob ich meine Cam vielleicht mal ein bisschen kann sauber machen oder so, oder ob das an etwas anderem liegt. Schauen wir jetzt mal. Ah, nein, Cam ist einfach scheiße. Easy. Gut, das ist doch tipptopp so. Okay, jetzt haben wir es gut eingestellt. Juhu! Danke fürs Warten. Schon gut, schon gut. So. Ich glaube, jetzt ist es ein bisschen besser mit meiner Cam. Ja. Und da geht's weiter, ja. Ups, drauf. Aber jetzt nur eine Frage, das ist ja hure Cheaterei. Du hast Tag, ich habe Nacht. Hey, what the fuck? Ja, Mann. Nein! Ah, fuck. Ah, Wieso hast du no. Das ist ja unfair. Ich hab keine Ahnung. Das ist hure Leben. Das ist Sauerei. Ja, stellst du zuerst einmal da noch die Nebelskiwerfer ein. Siehst du auch schon mal ein bisschen mehr. Mach ich immer. Ah, okay. Okay, also so kann man eben auch cheaten, ja? Ich glaube, aber ich muss meine Cam noch ein bisschen mehr nach unten positionieren. Oh, so. Okay, ja, voll muss ich. Dann gehen wir da schnell auf Kameraeinstellungen. Wo haben wir es? Erweiterte Einstellungen. Videokamera. Sorry, meine lieben Zuschauer, das muss halt sein. Ja, machen wir da ein bisschen. So ist, glaube ich, gut. Wow, da muss man ja auf einmal hure schräg, hure schnell. Also der Wechsel ist jetzt fast unmöglich. Das ist viel Oho. zu schnell. Was ist denn jetzt da zu schnell für unseren Lukas Mokka? Ja, wie hast du gesehen, sobald du ankommst, dass der Wechsel da ist viel zu schnell. Da muss man viel zu schnell Zickzack machen. Okay. Nein! Oh, Ficke. Habe ich verkackt auf der weißen Spirale, Mann. Eben nach der weißen Spirale durch ab, oder? Ja, also auf der weißen Spirale habe ich verkackt. Fuck, jetzt habe ich mich zu fest auf das konzentriert. So, wie wieder auf der weißen Spirale. Nein! Ah! Ich verkacke immer an der gleichen Stelle, Mann. Oh, ich Idiot! Ja, so kann's laufen, Mann. Ui, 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 ui. Nicht so stürmisch, Jay, nicht so stürmisch. Easy, gemächlich ins Gemächte. Blöder Oh, und rausgerutscht, zu gemächlich. Ah, scheiße dämlich gsi, ey. Fuck, man. Boah, knapp gsi. Ja, weiter. Nein, wieder an dem Ort. Nein, hab auch verkackt. Ich muss viel zu viel Gas. Nein. Ah, scheiße. Puh, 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 puh. Aber ich würde sagen, so seit vor einem Zeitli hat sich unser Skill- und Geduldlevel doch ein bisschen verbessert. Voll. Also gut, bei mir halt je nachdem, wenn ich nichts zum Smoken habe, dann ist Geduld so oder so schnell am Arsch, aber Ja, amigs genauso. Und dann bin ich auch nicht mehr skilled. Na schon. Ah, verdammt, ey, ich hab wieder verkackt, Mann, wieder da bei dem Slalom-Dings. Hui. Geht denn das alles noch hier? Scheiße, ins Wasser, toll. Naja, kann passieren, kann passieren. Genau. So. Nö. Nein. Ja, jetzt wirst du es dann sehen, dort hinein. Nein, Gopferdammi! Ja, weil ich fehl gerade an der gleichen Stelle wie du die ganze Zeit. Eben, gell, der Ecken ist heavy. Ah, schon. Ich glaube, man muss doch ein bisschen mit mehr Speed kommen, weil man rutscht eben so weg ständig. Ja, irgendwie darfst du nicht mit allzu viel Speed kommen, irgendwie, aber auch nicht mit zu wenig. Ja, voll. Hoppala. Nein! Nein, und mich hat der Baum danach. Scheiße. Ja, doof. Ja, aber da vergiss ich am Anfang einfach nichts aufzuziehen. Aber eben der Wallride, Alles wo man Knick. gerade Nein, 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 nein. Ah, ficke. Dreht nachher noch so halbe Runde und dann sind wir schon im Ziel. Bin irgendwie hure blöd gelegen, wo ich geschlafen habe. Mein scheiß Knick tut weh und jetzt hat's grad so, habe ich gerade ein bisschen eine blöde Bewegung gemacht, bin ich grad zusammengezuckt, Mann. Scheiße. Au. Oh ja. Kann ich. Ah, cool, ja, doch, das Auto darf dort bleiben. Nein. Ich weiß nicht, was ich da probiere, aber es kackt mich gerade einfach nur an, wieder zurückgehen, Mann. Ja, ich habe dort auch probiert mit der Röhre Ja, so, nein, es weißt du, wird nichts, egal was du machst, aber rausfahren und auf der Straße landen. Das Aber schaffst du nicht, Mann. ich bin drüber gespickt. Classic. Aber Machen wir von den zuoberst Scheiß halt nochmal. habe ich es geschafft gehabt, von dieser einen Straße zurück auf die abgehende Spirale runter, bevor die Flammen kommen, oder? Das habe ich cool gefunden. Nadelbaum, du bist ja breiter, als du aussiehst. Breiter als der Türsteher. Weil man muss eben auf die Wurzeln schauen und nicht auf den Baumstamm. Ja, das Die ist so. Ja, vom Baum. Also da auf dem Wallride jetzt, ja. Ja, ich bin durchgekommen. Nein, ich hab gefehlt. Ah. Fies. Mann, ich bin durchgekommen und nachher bin ich in die Röhre reingeknallt hinten. Ja, ganz genau. Also in die grüne. So ungeduldig. Nö, das schaffen wir noch. Das Ziel ist nicht mehr weit dort. Ja, sowieso, sowieso. Wir ziehen das jetzt durch. Und wenn ich nochmal muss eine Bonpause machen, aber wir ziehen das durch, Alter. Nein! Ich bin bei der Grünen runtergerutscht. Ich habe zu wenig hochgezogen. Scheiße. Egal, wir haben die Röhre mehr geschafft. Nein! Nein! Oh, ficke. Ja, es sieht ganz danach aus, als müsste ich noch zwischendurch dann noch schnell eine Bonpause machen. Ja, in der Halbzeit, oder? Was für Halbzeit. Wir haben keine Ahnung, wie lange das noch geht, Digga, oder? Oder weißt es du? Was alles nachher noch kommt in dem Wallride, ist ja noch. Na, siehst du, das ist fraglich. Das ist alles so fraglich. So fragwürdig. Nein, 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 nein. Ah! Ficke, Mann. Alter, unter Morgenfick habe ich eigentlich früher mal etwas anderes verstanden. Ah, blöder Baum. Ich schwöre. Verschissener Drecksbaum, Mann. Steht einfach so dort. Oh, warum schaffe ich es jetzt nicht mehr durch die Bäume? Ah, Gerade zum Baum fixiert. Ja, ich schwöre, Mann. Denkst vielleicht an ein anderes Bäumchen. Jay und Smoker, die Baumknutscher. Sind wir da Ökoterroristen, Mann? Ja, mit die Röhre. Und da schwarze Röhre. Oh, Nochmal schwarze Mini-Röhre. Wow, shit. Und ich bin am Ziel, auf dich am Warten. Easy. Oh, violett, Yeah, ich warte. Schwarz. Ja, Nochmal nachher eine ist voll easy, schwarze. ehrlich. Ja! Es ist alles voll easy jetzt. Bruder! Bremsen, bremsen! Geh rein. Nein, ich Oh, geil, wir haben es geschafft, Mann. Nice, nice. Scheiße, jetzt hast du nicht mal die Halbzeit gebraucht. Ah, ich schwöre, Alter, haben wir doch nicht gebraucht, Mann. Nice Scheiße, Alter. Ich muss wieder zum Coiffeur gehen, weniger nice. Ah. Die Map ist cool gemacht. Ja, voll, die ist nice. Die ist geil gewesen. Nicht zum Durchdrehen. So, voll, voll, du sagst es, ey, du sagst es, Mann. Gut, wo haben wir denn da jetzt mein Zeug? Hier. Und hier. Bewertet haben wir auch. Super, super. Was war das denn? Was denn? Dieser Geräusch, ja. So. Ja, das war. Hopp, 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 hopp. So. Bin ich mir da meine Mischung am bereit machen? Hey, heute haben wir, glaube ich, voll die gleichen Gedanken. Du. Ja, Mann. So. Ah ja, es hat im Fall einen lustigen Film im Kino. Mit dem Bill Murray. Okay. Ja, ich bin Dings immer noch nicht schauen gegangen, da, Detektiv Pikachu. Ja, ich auch noch nicht. Ich will den mal noch schauen, Mann. Wir haben es auch immer wieder verschoben. Ich habe schlussendlich online angeschaut. Okay. Ich nicht mehr können warten. Aber ich glaube, falls ich würde schon auch noch ins Kino gehen. Ja gut, jetzt habe ich ja kein Cash eben. Ja. Die Frage ist, ob er Gibt's? nächsten Monat immer noch ist. Das Na, voll. Fragwürdig, fragwürdig, ja. Weil sonst eben gehen wir auch mit anderen, wenn Pokémon nicht mehr ist. Vielleicht Man in Black oder jetzt noch der neue Film da. Ich habe einfach den Trailer gesehen, der ist jetzt seit ein paar Tagen auch im Kino. Bill Murray, wieder so ein Zombie-Film. Aber gemacht wie Zombieland, weißt du, wirklich nur so lustig und verarschen. Ja, ist es Zombieland 2 oder was? Nein. Ah, schade. Aber Weil der haben sie auch schon lang versprochen. Ja, Mann, Zombieland 2, das wäre was. Und hat geheissen, 2019 ist es endlich soweit, ja. Okay. Ja, vielleicht haben sie halt nicht Zombieland 2, sondern eben gerade den gemacht da. Maybe. Aber Maybe, ja, maybe. ich habe nicht aufgepasst, ob die anderen Schauspieler jetzt dabei wären oder so. Ja gut, Ausser nein, der wenn es Bill. Zombieland 2 wäre, dann wäre Bill Murray ja tot. Ja, eben. So. Okay, schauen wir da. Moment, ich muss da erstmal wieder Passivmodus und dann Online, Jobs, Job spielen, markiert. Und wir sind auf zwei Zuschauer. Herzlich willkommen. Jo. Dann machen wir doch den. Den haben wir mal probiert, haben dann aber abgebrochen, weil man zu viel muss machen bis zu den verschiedenen Punkten. Okay. GTA-Modus natürlich, oder? So, meine Frau, von letztem Job, alle komm her, komm her, komm her, komm her, komm her. Werde einer von uns. Einer von uns. So, da haben wir noch Bong. Bong, bong, bidong, bong, biduridum, bom, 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 bidong, bong, biduridong, bong. Wow, da hast du mal den Film Evil Bong reingezogen. Ja, sagt mir noch was, aber So ein richtig trashiger Kifferfilm, Mann. Gibt jetzt zwei Teile davon. Der zweite heißt King Bong. Okay. Ja, ich glaube es mal gesehen, aber lang her. Ja, so. Bin bereit zum Spielen, Spielen, Spielen. Ein paar Sekunden. Okay, aber gut, dann warte ich, nehme auch noch einen Bong-Hit. And shower to the left, and shower to the right. Don't forget the willy, try the willy to the beat. Gesundheit. Gesundheit. Ja, nur weil ich jetzt von Willy rede, musst du jetzt nicht mit der Nase abspritzen. Okay, ich ziehe es wieder rein. Rückzug! Ah, wenn es nur so einfach wäre, du. Ich schwör, Mann. Diese Bon. Gute Bon. Aber ja, voll, jetzt sieht die Kamera eindeutig wieder besser aus, Mann. So, aber ich muss noch die Kamera umpositionieren, ist mir gerade so eingefallen. Erweiterte Einstellungen, Kamera oben links, genau. So, viel besser. Ja, jetzt bin ich gerade wieder überdeckt, aber ja, eigentlich viel besser. Hey, was Ja, tust du ich da? Ja, ich hab mir kurz angeschaut. Hey! Wieso immer so gemein? Läuft. Aha, losfahren. Okay, ja gut, dann fahren wir los. So. Schnell kommen. Mal schauen, was die Psychomap uns wieder zu bieten hat. Oh. Wird zu langsam gsi. Mann. Ja, fuck. So, jetzt ist gegangen. Jetzt sind wir am Wallride. Oh, Ficke. Ah, okay. I got it, I got it. Reusbahn aussteigen. Wir müssen auf den schwarzen aber, oder? Ich weiß nicht, ich bin auf dem Wallride vor dem Grünen schon runter. Okay. Es zieht nicht auf der Karre. Musst schauen, dass du wirklich Fullspeed auf der zweiten Spirale fährst. Ficken. Ja, so diesmal. Also ich muss jetzt nicht auf die rote. Was, auf die schwarze oder? Auf die schwarze hinterher, aber ja. Es geht aber noch viel weiter. Also, auf die hintere schwarze. Die letzte, die runtergeht. Okay, scheiße, ja. Jetzt bin ich gerutscht und auf der Gelben gelandet. Ja, kann ich irgendwie das Gefühl. Schön. Oh nein, bitte nicht. Oh yes! Ah, nice. Blöde Stange, Mann, das nervt. Puh, ich habe Angst gehabt, dass er vielleicht dort unten ist. Puh, ich habe den Punkt. Ja, ich habe den Punkt. Scheiße. Ja, aber ich fahre dir jetzt mal nicht entgegen. Cool. Mach da schnell eine Bonpause. Dann schaue ich mit der Sniper, ob ich die irgendwo kann beobachten kann. Keine Angst, ich habe keine Munition auf den Sniper. Zeig mir dann. Bist du meinen Stream noch am Zuschauen, oder? Ja. Ja, warte, jetzt kann ich gerade nicht. Ja, ich zeig da einfach mal Sniper. Ich habe keine Munition. Okay, hast gesehen. Guter Junge. Hä? Aber da hinten hat's ja gar keine Schwarze. Ja, nein, du fahrst dort, dann kommt gelb, rot und schwarz. Eben die erste Schwarze dort. Ja, dort der schwarze, die hintere schwarze da. Genau die. Von diesen drei da, die am Anfang sind schon. Genau, die hintere schwarze, die hinterste da. Ah, was? Die hinterste von Ach so. diesen drinnen da. Ich fahre immer weiter hinten. Ach so, ich habe noch gedacht, hä, wieso sehe ich dich nicht da? Ah shit, okay. Ah, dort ist er. Nein, das ist viel. Da fliegt er. So. Zieht auf. Komm Scheiße. ich so? Oh, warte, warte, warte. Nein, ich habe sie verschissen. Hätte fast wieder dort auf den anderen Wallride können, aber Ah, ich kann dir ich kann eigentlich auch mein Auto bringen kommen. Mit meinem geht's relativ einfach. Also ja gut, du magst ja meins eigentlich nicht so zum Fahren, gell? Ja, ich muss zuerst dran gewöhnen. Nein. Ja, nein, wirklich am besten sparst du dir im Fall selber mal für so einen. Weil es lohnt sich Ja. schon, das Auto. Aber zuerst hole ich mir den Flügende für den gleichen Preis. Also ja, 2,5 Millionen. Ist schon runtergesetzt. Ja, also gsi, ob es immer noch ist. Ja, wahrscheinlich auch nicht. Dann kostet er wieder 4 Millionen. Ja. Ja, und jetzt tut Arschbombe! er da. Was läuft? Wieso? Nein, die schwarze Spirale muss ich mit Vollspeed durch. Ich bin nicht mit Fullspeed, aber. Eben, mein Karre hat auf einmal nicht wollen ziehen. Ich schön gerade, Ja, aber locker gerade. eben, du hast ja auch kein Dings drauf, kein Geländereifen. Das macht halt schon etwas aus, wirklich. Ich weiß, es sieht überhaupt nicht hübsch aus, mir gefällt es auch gar nicht, aber es bringt's schon. Ich fahre jetzt gleich mal mein Auto zu dir hinter, ja. Falls du willst probieren, ist es nicht. Ich fahre zwar da erstmal überall rein, aber ist voll okay. Ja, dann hat er doch nicht mehr den Druck drauf. Ah, keine Angst, ich habe ja 100% Panzerung drauf. Mein Glas ist nicht mal kaputt. Also, alles gut. Oh nein, ich komme da nicht rauf. Oder komme ich dort hinten irgendwie noch rauf? Doch, da. Gut. Ja. Na gut, danke. Kein Problem. Denk dir ja wegen dem leichten Steuern, gell? Ja. Alter. Nein, nein, wieder da. Egal, zurück auf die Rampe. And back to the roots. Nein, jetzt Nein. rutscht er schon Oh wieder. nein. Scheiße. Ja, okay, mit ihm ist es eindeutig schwerer, finde ich. Aber es geht schon, wenn du jetzt Fullspeed die blaue rauffährst, die letzte blaue. Dann nachher dort so schräg, also so halt gerade von der Spirale her auf der Wallride fährst, dann haftest du relativ schnell am Wallride. Und kannst auch sehr gut wieder raufziehen mit dem Fullspeed, den du eigentlich noch hast. Dann kommst du gut hinterher, wenn du nicht so blöd bist wie ich. Wo Ja, muss also ich der zieht ja eigentlich an? viel einfacher drauf, ja, Mann. Nein! Jetzt habe ich verkackt, wie ich von der Schwarz runtergekommen. Ich war ein Scheiße. bisschen tief gewesen und dort hat es noch eine Stange gehabt. Oh. Also du sagst einfach, wenn du wieder von meinen Autos brauchst, gell? Ja. Ich probiere es nochmal so mit dem. Ja eh, ja eh. The fuck, was kommt denn dort noch alles, ey? Ja, komm. Und jetzt nochmal die schwarz-weiße Spiralen, oder? Nein. Doof. George Bike. Bike. Aber du kannst zurückfahren, alles wieder rauffahren und dann dort die weiße Spirale, die nach oben geht, auf dem Wallride. Nimmst die, fahrst rauf, drehst in der Röhre und fahrst zurück. Ja, voll. Ja, Mann. Der geht den Weg, du. Alter. Geil, geil, geil. Zum Glück stehe ich da, kann ich dich schön koordinieren. Schön. Jetzt kannst du einfach Grün auf, geradeaus fahren. grün auf. Wow. Schön. Smoker, hast es geschafft. Nice. Gut, Ficke. Ja, Mann, das hat erstmal ein Smoker verdient. Also jetzt müssen wir zurück und Du hast schon ich, können sehen, wer der ist jetzt. ich bin mir nicht sicher. Es könnte im Fall sein, dass es die Weisse ist. Weil Ich wir schau müssen mal, was. rauf. Ja, voll, es ist in der Weiss, wo ich vorher gerade war. Ah ja, voll easy. Komm, wir fahren wir schnell noch dort hinterher, bevor ich das smoke. Ja, gut. Bye. Ja, voll. Da ist er. Jetzt nimm ich mal an, müssen wir dort hin, wo du vorher gsi bist, in die graue dort unten. Ja. So, aber zuerst gibt's jetzt kurze Bonpause. Smoker fährt vor. Nein, ich schaue nur No, von da oben. kannst schon vorfahren, wenn du willst. Türen runterschauen ist schwierig. Aber er ist 100 Pro dort. Ja. Sicher. So. Bring die Bonge, bring die Bonge oder den Joint endlich zum Qualmen. Ja. Und Smoker prescht vor. Ja, er ist da unten. Ja, Mann, schön, geil, ich komm auch. Moment. Ich wollte gerade ausschauen, wo der nächste ist. Ja, voll. Ja, gefunden. Voll gemütlich. Ich weiss gar nicht, was da letztes Mal unser Problem war, Mann. Nein, wir sind. Nein, die haben wir, glaube ich, schon geschafft gehabt. Das ist, glaube ich, nicht die, wo wir nicht weitergekommen sind. Oder doch vielleicht an anderen Orten dort oben dann. Voll. Das ist Ja, die gut roten. möglich. Aber nein, jetzt müssen wir den ganzen Weg, wie wenn wir am Anfang gehen, zurück. Also da die schwarze dort hinten drauf wieder, und hinten, aber statt die blau wieder durch ab, müssen wir dort kurz durch. Okay. Dort die ganze Röhre rauf. Ja, Alles klar. Ja, dann smoke ich da nochmal gemütlich ein bisschen. Chillaxed, chillaxed. Nein, ich rutsche, weil die rot-weiß Bande mich nicht will beuten. Geil. Und wir sind auf zwei Zuschauer. Und haben, glaube ich, einen Kommentar. Oder habe ich den schon gelesen? Bin mir nicht mehr sicher, wir gehen schauen. Uno momento, por favor. Hallo, würdest du mich bitte mal rauslassen aus dem Spiel da? Hallo. So. Ich bin eben auf dem Handy noch Vikings at War am Zocken. Ich fühle das gerade voll. So, auf meinen Kanal. Auftun und Raul und so! Smoke, Smoke! Jo, Rauli, Krauli, was geht, Brudi? Bist du auch online? Kann man dich einladen? Warte, ich schaue, musst mir keine Antwort geben extra. Ich schaue schnell, ich schaue schnell. So, schauen wir nach, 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 schauen wir nach. Ja, ist er. Gut, kann man. Tipptopp. So. Schön. Und jetzt fahren wir da. Grüezi wohl, guten Morgen. Guten Abend, ich bin gerade am Essen. Nein, ich habe überdreht auf der Schwarzen, bin ein bisschen zu Speedy Gonzales-mässig durchgefahren. Ah, auf die Spirale drauf, oder? Jo. Ja. Also ich habe meine Map heute Morgen noch fertig getestet, also sie wäre jetzt ready. Ah, schön, schön. Ah, wir haben eben gestern gedacht, dir ist vielleicht das Internet abgehackt und Ja, so das und dann hat ist sie. möglich. Okay. Also, Ja, das dass du ist so wirklich gerutscht abgefuckt. bist, das ist vielleicht. Voll. Weißt du, ich fange so an reden, und nachher so oben links. Du wurdest aus der Party geworfen, im Internet, irgendetwas ist gestanden und so. Fuck. So, bin auch da. Yeah. Ich habe schon nachgeschaut, die nächste ist auf die gelbe ab. Auf die Gali aber. Ich hol mal schnell etwas zu trinken, komm mal grad. Easy. Mach das. Voll easy. Nice. Nachher geht's wahrscheinlich gerade zur grünen rauf. Wohl. Wärst ein paar eine Sekunde früher gewesen, hättest du es noch ganz versaut. Ah, so etwas würde ich doch nie machen. Ja, ist in der Grünen. Oh nein! Shit, ey, das wäre so geil gewesen, hätte ich das jetzt geschafft. Okay, die Grüne ist mies. Die Grüne ist mies. Bin in die Luft gesprungen, aber auf der Grünen gelandet. Und fast hätte ich wieder Glück gehabt zum Weiterfahren. Ja, was? Scheiße. Ey Jay, ich bin vor dran, Team-Parkour zu machen, freust dich? Geil. Ja, eh, nice. Die Frage ist, was für Autos würdest du haben? So, did it. Keine Ahnung, solche, die witzig sind. Also auf jeden Fall ein Töff und wahrscheinlich ein Lastwagen oder so. Easy, easy. Ja, eh. Yeah, ich hab's nochmal geschafft mit dem Sprung. Ehe. Na was ist denn da oben? Ja, das habe ich gemeint mit, das ist mies. Extrem. Ja, nein, Also- jetzt ist mein schöner Sprung wieder einmal. Ey, look, Jay, ich bin in der Map bist du sogar in der Beschreibung drin. Ja, was? Also So ja, du geil. siehst dann, was dort steht. Okay, Findest du es nicht mehr geil? Okay. Und? Ich schau immer die Schuhe. Ja, schön, Smoker, schön. Geil, geil, geil. Und jetzt müssen wir schauen. Wohin geht's jetzt? Geradeaus. Ich würde sagen, die blaue oder pink. Ja, ich denke auch die Pink wahrscheinlich. Ja. Die sehen ihn aber nicht. Aber wie sollten wir in die Pinkige reinkommen? Nein, der ist nicht. Nein, der ist in der Grünen, in der Grünen. Das heisst, wir müssen wieder den schwarzen Wallride runter. Oh, in der grünen. Oh. Dann in die Grüne rein. Ja, Mann. Dort ist er, warte. Ja, voll, da sieht man ihn. Gesehen. Gesehen. Gut, dann machen wir das doch. Geil, Alter, geil. Okay. Ich fühle die Map, Mann. Voll, die ist geil so. Eben, wenn jetzt 20 Fahrer rum wären, ey, wow. Alter. Hin und her geht's, Mann. Ja, und ich trifft die Grünen. Oh nein. Chillig. Lol. Ich hab jetzt mal ein paar Bilder auf Insta gemacht. Scheiße. Ah, die schmalen Dinger da, die sind halt schwer. Ja, Nein. nicht, wenn du langsam fährst, nicht. Ja, ich gebe mir Mühe. So, was? Was mach ich, Nein. Idiot? Die Map ist ein bisschen unsmooth gebaut. Ups! Da hab ich nicht hinwollen. Smoker! Das ist ein bisschen logisch gewesen. Aber mit dem Auto ist der übelst schwer zu fahren. Am besten nehme ich nächstes Mal XA21 oder so etwas. Leck meine Eier mit XA21. Ich lieb das Auto da, Mann. Ja, aber du merkst schon, wie hart das er rutscht. Was für Rutschen? Nicht da rutschen. Der X21 rutscht mir noch mehr als der, den ich jetzt habe. Ja, aber da ist schon wahrscheinlich nicht tuned, oder? Ja. Nein! Ich muss da Was mit machst du? mehr Speed kommen. Ficken. Oder vielleicht musst du ja dort runter. Weiss Nein, nicht. nein, nein, nein. Ich muss noch jemand anders hin. Ups. Warte, geh nochmal mal ans Ende von der Röhre an und nachher, nein, auf die andere Seite, nachher schau ich schnell, wo das ist. Ich weiß, wo. Ach, da. Ist mir doch gleich. Dann spul zurück, Alter. Irgendwann mit, ah ja, ich seh's. Easy. Hey, schön gemacht. Wie lange fahren die jetzt schon die Map? 27 Minuten. Achso. So, jetzt ist Ah, schön. gegangen. Aber der Ausgang von dem schmalen Stück ist scheiße. So, did it. Was, du bist ja dort. Ja, Mann. Jetzt muss ich zurück auf die pinke über, in die pinke Röhre. Von der pinken muss ich dann wahrscheinlich dort über haben. Sehr Oh, die schwarzen wahrscheinlich. sind gerade pink durchgegangen. Jo. Ja. Ich komme mal irgendwann. Ja, Ladezeit, you know. I'm waiting. Obwohl, wäre zwar lustiger, dir entgegenfahren, ha? Das Auto dreht sich gerade bei mir, what the fuck? Hä? Ja voll, musst du Zuschauer ein bisschen unterhalten. Bei dir auch? Was jetzt bei Lol, mir? Alter. Was laberst du? Bei mir hat sich das Auto so langsam so im Kreis dreht. Ich hab jetzt mal geklickt, ich schicke dir das dann. Okay. What the fuck? What happened? Fetter Drift da am So machen. weißt du, das Auto ist so im Kreis, es ist so gestanden, als ob es so im Kreis dreht, als ob so 320 Grad Dreh würde machen. Okay. Ich komm dir jetzt entgegen, Smoker. Easy, ich bin dann auf der Grünen. Wow, ich Aha, kann's endlich mal da. schade. Okay, ja gut, dann mach ich's halt nochmal. Alter, so ein Scheiße, ey. Ups. Ja, Sotz mit Der X, Punkt das kann man war wohl theoretisch nix. eigentlich cheaten. Du könntest man- cheaten. In der Zeit, die schwarz fährst, könntest du rauskommen und nachher den Punkt einsammeln. Aber das machen wir nicht. Weil wir sind da auf dem Green Jay Channel und wir fahren da alles legit immer. Ah ja, das ist mir neu. Oh, I did it. Ja, ich spring da aber nochmal raus. So. Hey, wieso? Ja, weil der Smoker noch nicht da ist und ich fahre ja eigentlich nur dort durch, um ihm entgegenfahren. Also du willst schon wegfahren oder was? Ja, voll. Sabotage. Ich weiß. Aber das machen wir gern. Das gehört auch zum Green Jay Channel. Smoker! Smoker! Oh, Mann! Hey, cool! Nice. Geil! Probieren wir mal. Yes! Nein! Oh nein! Oh! Au! Und wie ich da runtergefallen bin. Autsch! So wieder früher im Hallenbad, man, so, ja mach Katz, Alter! Das ist Katz. So, wo du einfach so ein Bauchklatscher mit Bein und Arm nach vorne. Also so Ach so. nach oben ist gegen das Wasser. Autsch. Dann noch so einen Buckel dazu machen. Wieso wir das gemacht haben, keine Ahnung, aber es war lustig gewesen. Keine Ahnung, aber das ist lustig, ja, das. Ja, mal gern. Ja, Mann. Wir sind früher schon sadistisch gewesen. Fatzen, Fatzen. Bam! Ah, du! Alter, wenn du weitergefahren wärst, Jay, jetzt rückwärts, das wäre so episch gewesen. So, jetzt haben wir ihn nochmal penetriert. Jetzt warten wir wieder da auf ihn. Kann es in Ruhe machen. Und dort kommt er ja schon wieder. Schön, schön. Ja, jetzt hast du es, jetzt hast du es. Dort in die Grünen. Genau. Wenn du jetzt noch mal gepluckt hättest, hätte ich umgebracht. Ich weiß. Hui! Ich hab's auch auf der Seite. Ja, schön, immerhin. Oh, am Schmocken noch, oder? Oh, nein, nein, wir gehen nochmal zurück, komm, ich hab Bock, das nochmal zu machen, so. Na, na. So, jetzt aber. Schön, schön. Hallo, Wie hast du das überlebt? Skill. Was? Ja, gell, ist jetzt nicht rausgekommen. Nein, Mann, sicher nicht. Ich habe einfach kurz aufgezogen und dann wieder rauskorrigiert. Kein Problem, Alter. Kein Problem, Mann. Hey, du bist ein Hacker. Ich hab dich frontal getippt. Ups. Eben bei mir auch wegen dem. Weißt du, wo es hingeht? Ey, wenn jetzt irgendjemand cheatet, dann sagen wir uns einfach so ein Mietja. So ein Mietja, Alter. Oho. Gerade so. Gerade so. Bin ich jetzt schon Mietje, Alter. Nein, so hart kannst du mich jetzt auch nicht beleidigen, Mann. So, jetzt ist die Frage. Ich. Ich habe Nein. gerade so ein Mietja geschrieben, wenn er jetzt meine zweite Map spielt, dann muss er mich verlinken. Du steht in die gelb-grüne von unten. Nein. Du musst den Wallride ganz fertig fahren, nachher die blaue drauf. Yep. Genau. Das ist korrekt. Nein, lass mich nicht zu. Du musst eben auf die grün-gelbe. Ich bin ja gerade selber am Schauen gsi, wo ich hin muss. Hallo? Meinst du, ich los auf dich, wenn ich selber den Weg gesehen habe? Und Versuch ist wert. Das stimmt, das stimmt. Ich bin blöd, da hast du recht. Es könnte ja sein, dass es geht. Nein, jetzt aber. Hä? Du Aha. dürftest nicht müssen. Ja doch. Aber er hat nicht wollen raufziehen. Du wolltest nicht am Schluss nicht mehr Gas geben, oder? Ja, das ist möglich. Bin ich mir jetzt gerade nicht sicher. Also es hat auf jeden Fall tönt und ausgesehen. Ja, dann ist es wahrscheinlich so, hä? So. Alter, die Kameraposition vom Zuschauermodus ist halt so kacke. Nein! Ja, was? Da ist eine Kante mit Hä? Ja, mich an der Kante verletzt. Ja, geil. Content Power. Oder Content Power. Oh, da, Shift L, Fatzen, Alter. Fatzen, Fatzen. Fahren, ich kann schon schlecht aufziehen, du Arsch. Wichser. Nein! Ah, ficke. Immer zu schnell. Besser gesagt, nein, immer zu fest am Lenken. Nein! Ey, Jay, ich muss noch ein Bild schicken, das hat mein Kollege geschickt und ich schicke es jetzt dir, dass ich ein auslachen kann. Okay. Ja. Yes. Ich hab's gediddet. Woo! I got did Also das it! Bild, das ich dir geschickt habe, das sind alles deine Kollegen, aber der in der Mitte, das bist du. Okay. Moment, ich schau nachher. Oh shit. Wohin? Okay, Moment, ich schau mal schnell. Foto! Alles deine Kollegen, aber der in der Mitte bist du. Scheiß drauf, geht auch alleine Party. Ich habe überlegt, ob ich soll drüber schreiben soll, Jay mit so einem Pfeil, aber habe ich nachher schlussendlich nicht wollen machen. So, ich nehme mir da gemütlichen Bon, bis du da bist, hä, Brudi? Du musst du den Weg versperren, dass er nicht reinkommt. Oh, ja, voll. Oh, ja, Mann. Nein, Du nein, nein, sagst nein. es, ja, du sagst es. Hey. Sabotierte Sabotage. Ey, du musst ihn snipen, wenn er fährt. Ich hab keine Muni, Dann bist du krass. Ist das schon keine Muni? Weil ich keine gekauft habe. Alter, was steht da auf deinem Nacken drauf? Corn. Nein. Nein, dort steht ein Taco irgendwas. Hey, das ist doch Corn. Nein, das ist von dem Also bei mir Taco-Laden steht da. nicht der Corn. Also Corn steht bei mir. Warte, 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 warte. Taco Bomb steht drauf. Hä, bei mir steht einfach Corn, Alter. So, ah ja, aber ich will ja noch schauen, wo ich überhaupt hin muss. Dort vorne sehe ich's. Und das ist die schwarze Von wem Ufer. ist die Map? Ich weiß es nicht. Wie komme ich Ich weiß nur, dass dort hin? sie. Über die Ich weiß, dass sie rote. Level Agent 12.0 #MKLOL heißt. Voll. Aber sonst ich Okay, nichts über die Ahnung. rote komme ich dort rauf. Aha. Boah, Alter, ich Alles habe gerade richtig klar. bekifften Modus. Komme ich auf die rote. Oh. Mein Controller ist aber geht. Wieso bin ich gerade bekifft in GTA? Pff, keine Ahnung, weil ich's gerade bin. Im Real Life. Und jetzt denkt sich GTA, dann machen wir den Raul halt im GTA. Dann hat er auch etwas davon. Also, bei mir wallet alles so. Ist mir auch ein bisschen eine Welle. Ja, okay, ich schicke das Video. Es wallet richtig. Da kannst du mal Video geschickt, du siehst, wie es wallet. Okay. Hä, Alter. Aber jetzt ist wieder alles normal. Und jetzt kommt ein Ein böser Smokers Fahrer. Oh, ja, ich stehe ihm immerhin nicht im Weg. Oh shit, Alter, shit, nein, bist dort reingeknallt. Ah, fuck. Ja, musst ein bisschen unten fahren, Smoker. Es kommt nicht drauf an, was ich knallt. Du weißt, wieso. Ja, nein, ich stehe ihm nicht im Weg. Ah ja, dann. Schau, nein, ich stehe da hinten. Ich steig sogar aus dem Auto aus. Aber du weißt schon, wieso. Keine Angst, ich rühre keine Bomben an, Mann. Wie das so sagt. Ja, ich Nein, schau da, ich pack sie sogar weg. Das ist halt einfach meine Anfangsbombe. Aber schon, dass ich dir die ganze Zeit zuschaue. Ja, eben. Ich mach die goldig, die Waffe. Die sieht viel geiler aus, wenn sie goldig ist. Die da, Mensch, die ich jetzt ausgerüstet habe. Jo, Karabiner. Ah. So, okay. Ja gut. Achtung, er will Smoker kommt wieder. Ich hab's gesagt. Ich bin schon nicht auf Fraser geflogen. Wenn ich das gemacht hätte, er wäre direkt Rage quitted. Ich tu nie Rage quitten. Nein, wenn ich das mit Jay gemacht hätte. Ja, aber ich weiß, dass der Smoker nicht Rage quittet. Und weil ich das jetzt gemacht habe, kann ich das jetzt auch einstecken, wenn er das mal macht. Ist einfach so, wenn es aus dem Nichts kommt, dann rast ich direkt aus, man. Gibt. Aber weil, Digga, heb doch nächstes Mal einfach die Fresse, Mann. Ja, Hättest du mir ja gerade können sagen, hey, da oben hat's Bombe. Fliegt eh so oder so in die Luft, das kommt nicht drauf an, weil ich sage, fliegt eh so oder so Fresse, aber ist ja nicht das Gleiche. Ey, überkartet Jay. Muhaha, ich stand dir im Weg, du kommst da nicht durch. Du kommst nicht vorbei. Hey! Warte, ja, ich hab dich eigentlich gesehen. Hey! Wie hast du ihn jetzt gerade nicht getroffen? Bitte sag, wie. Weil ich bin langsam. Ich jetzt erst noch wollen schauen, wo du hin musst. Ups. Ich Scheiße. fahre einfach den Green Jay hinterher, ich weiss schon, wo ich hin muss. Auf die schwarz-graue müssen wir, für das müssen wir aber zuerst auf die rote. Also nicht die rote, die wir da haben, sondern die, die dort vorne am Wallride kommt. Ist nicht alles geradeaus? Alles geradeaus, ja. Scheiße, Mann! Ich kann nicht schnell auf dem Ding fahren. Ja, du musst zuerst lang. Du musst zuerst Ciao. langsam und nachher schnell. Und ein bisschen weiter oben. Ach nee, ne. Nicht irgendwie irgendwo anders abkürzen, um es einfacher. Nein, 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 geh oben drüber. Ja. Nein. Oh. Mann. Scheißendreck, ey. Nicht überall rauf, ziehen rauf. Mike. Dumm. Ich habe 6 neue Bilder auf Instagram. Oho, oho. Ich kann nicht mal Insta. Scheiß auf Das Insta. ist traurig. Braucht der Scheissdreck nicht. Scheiß auf jeden. Oh no! Ich habe nicht gesehen, was passiert ist, aber ich habe nur gesehen, dass du jetzt weit runtergefahren bist. Ja. Ey, schön machst du das. Meinst du mich? Ja. Aha, ja, danke schön. So. Scheiße, ich hab gemeint, da kommt schon der Dings, der Ist Micha das richtige Wallride. Röhre? Nein. Das ist Ah, so was? ein Du bist Micha immer noch Wallride. unterwegs. Ja, Aber du Mann. bist doch auf der falsche Wallride gefahren. Aber dort oben Nein. ist ein roter Luftwechsel, hä? Mhm. Shit. Zieh hoch, verdammte Scheiße, Mann. Ja. Ich habe einen Kommentar bekommen. YouTube. Dragus, was geht? Jo, was geht, Brudi? Was geht? Alles klar, Mann. Jo. Bist du online? Kann man dich auch in die Party einladen? Au. Schauen wir nach. Schauen wir nach. Ist der Dragus online? Nein, nein, ist er nicht. Okay. Hat sich erledigt, die Sache. Oder vielleicht Ja, hat er dich auch gut. gelöscht. Ja, eh, sowieso. Geil, wer will dich schon in der Playstation finden haben? Was, du willst einen Playstation-Freund haben? Einen, wo du nur auf der Playstation zusammen bist. Ja, genau. Nein. Ach, ich will nicht. Es gibt Sim City, SimCity, SimCity. Nein, die Sims sind Ich habe genau gar nicht verstanden. Mit den Sims kannst du ja deinen Freund machen. Genau. Dann hast du auch Aber einmal einen Sims Freund. ist relativ scheiße. Ja, vielleicht denkt Sims, du bist relativ scheiße. Ja gut. Das Ja. einmal gespielt, aber frag nicht wieso. Ja, ich finde Sims gar nicht so schlecht. Ich habe es auch ab und zu Ich- gespielt, also zu PS2-Zeiten. Achso, ja, ich habe halt immer bei meiner Schwester auf dem Laptop gespielt. Ja, voll. Sie hat Das früher ist eher Sims etwas so für Frauen. geliebt. Und sie hat auch Was? viele Mods und so runtergeladen. Okay. So, Hast du dann die schön. Map schon mal gespielt oder wie? Nein. So. Also schon mal, aber wir haben sie lang, lang Ich habe vor genau, der, wo ich habe wir genau gsi jetzt gar nicht sind, verstanden, wie abgebrochen. mein Controller runtergefallen ist und mein Headset da ausgesteckt wurde. Ah, du blöder Hurensohn. Hast du das verstanden? Ja. Gut. Also, ich habe gesagt, wir haben die Map schon mal gespielt, aber wir haben sie abgebrochen, also ist schon sehr lang her und wir haben sie abgebrochen irgendwie noch weit, weit vor dem Punkt da, wo ich Du jetzt bin. drehst mich schon wieder, bei dir drehst du dich schon wieder, Alter. Ja, ich drehe auch mich ein bisschen so. Der Bildschirm halt. Was, du bist schon dort Nein. hin jetzt? Ja, voll. Dein Auto dreht sich grad, Alter. The fuck, Alter. Fuck. Ich Alter, schick ich dir muss nachher die Zeige. Ja, voll. Was soll Also man bewegst du machen? dich in dem Stream, also siehst du das nicht, wenn du in dem Stream schaust, dass du dich bewegst? Und wenn du halt auf Auf deinem Bildschirm schaust. Nö, auf meinem Bildschirm Ja, ist das nicht so. Jetzt bewegst du dich nicht. Jetzt bewegst du dich gar nicht. Nein. Jetzt bewege ich mich, also ich fahre. Ja, das bemerke ich auch. Schon. Das heißt, du bist nicht völlig behindert, okay. Aber Ja. du siehst gleich komische Sachen. Alles klar. Ja, ich kann dir nachher gerne Clips schicken. Ja, gern, ja. So, Stefan, wo bleibst? Bin da immer noch am Start. Warum? Ich komme die Kurve nicht durch, da, die Kleine. Warum? Deshalb. Okay. Ja, das verstehe ich, das verstehe ich. Und dann? Und dann. Und dann? Ah, ich habe gestern wieder das Ding geschaut, Mann. Ey, Mann, wo ist mein Auto? Ah, der ist einfach so geil, Mann, was die beim Chines sind. Ja, ich hätte gern Chicken Sweet and Sour und da, ja, weiß nicht, wenn wir sonst noch etwas. Und dann? Ja, und dann noch, nehmen wir Suppe. Und dann? Dann noch Glückskeks. Und dann? Ja, meine Merkst du, Mutter der Einzige läutet da, bist, aber der ich hab keinen lacht. Bock. Ja, du kennst den Film nicht, du Spast, Alter. Und Du dann? bist trotzdem der Einzige, der lacht. Das ist schön für dich, Alter. Du bist der Einzige, der jetzt stumm gestellt wird, so. Ach, da, fertig jetzt. Stumm. Gut. Ah, nein, Mann, ich liebe den Film, Alter. Vor allem, was dann nachher da die Schweizer Aliens da zu denen schicken. Wegen dem Trans, irgendwas, Transfunktionator da. Ja, One oder wie? Transfusionator da. Was ist los? Warte, ich muss meiner Mutter schnell zurückrufen. Ja. Ja. Na, verstehe. Nein, kein Grip. Jay, bring mir dein Auto. Nein. Ja, er ist am Telefon. So, bin wieder da. Jo. Ey, bring mir dein Auto mal. Wo bist du? Ich komm da an dem Speedpoint nicht durch. Also die Speedkurve. Ah, du bist dort hinten. Stimmt. Ja, ich muss schauen, ob ich das nochmal dort hinschaffe. Warte wir mal den kleinen Hurensohn da entstummen. So, du kleiner Hurensohn, bist entstummt. Hoi. Hoi. Ich dich auch, Schwanzlutscher. Danke gleichfalls. Einfach nicht mehr so frech werden mit Kätzchen, ne? Hör auf mit dem. Nein. Du hättest mir gescheiter ein anderes Bild geschickt. Am besten einfach gar nicht geschickt. Voll. Maybe. Kann der das Bild? Nein, ich Nö, hab's nö, ihm nicht aber geschickt. komm, Ja, es ich ist kenne besser auch nicht so. dein Gesicht, also ich kann es mir schlecht vorstellen. Ah, verdammte Scheiße, Mann. Das habe ich völlig vergessen, dass dort die Stege raufgeht. Aber ja, ich glaube, ich schaffe das schon, dir ein Auto bringen. Hoppla, jetzt habe ich verkackt. Wieder mal. Wow. Ah, schön, schön. Schön, schön, schön. Ich bring's nicht an. Fuck, man. Fuck my life, Alter. Fuck my life, man. Ah, wenn du Nein. zurückkommst, das wäre schon hart. Kommen wir beide nämlich nicht mehr weiter. Ficke. Ich schwöre, Alter. Ey, nein, Mann. Ah, doch. Dann rückwärts. Nein. Dass jetzt rückwärts alles geschafft hättest. Dann wäre ich Babo gewesen, Mann. Aber nie, ich hätte mich schon nicht können am Wallride halten. Ja doch. Ach schon. So, endlich. Did it. Der Herr Mitch hat nämlich auch eine Map, wo du glaubst sicher 3 Minuten oder so oder 2 Minuten oder so etwas rückwärts am Wallride fahrst. Ja, was? Oh nein, Digga! Hey! Aber ich glaube, ich muss eh. Ja, ich muss eh dort hin, aber ich muss auf der Rote über, Mann. Ja, die untere dann, oder? Ja, voll. Ich hasse dich dafür, dass du jetzt mein Auto willst. Ich hasse es. Bam. Ja, dann kannst du immer in die Abfahrt schauen. Ach nee, ne? Ich könnte sie auch einfach schon lang geschafft haben, so, aber. I fuck. I fuckt fast ab. Ich schwör. Nicht überdrehen, Jay. So, Also Joint nicht überdrehen, sonst geht er kaputt. Das ist so. Da haben wir auch ein bisschen Bang. Ah, nein, Alter, sorry, du kommst mein Auto jetzt nicht über. Du musst es ohne mein Auto schaffen. Es tut mir leid, es kotzt mich an, das immer wieder machen. Es, Mann. Ich will jetzt einfach. Nein. Also ich kann sonst von mir aus auch da noch mal ein bisschen warten, so dass dann springe ich jetzt noch mal raus, aber es, Ja, schau, ich fail sowieso. Ich warte da oben einfach auf dich, aber Entschuldigung, ich bringe das Auto nicht. Ich fail jedes Mal dort, Mann. Jedes Mal, Alter. Nicht möglich. Ja, doch, möglich ist schon, aber ich bin gerade einfach zu schlecht und ich will jetzt nicht ausrasten, weil ich ihm probiere helfen. Ah, die blöde Kurve. Rage Quit wegen wollte nett sein. Nö. Hat wer geschrieben? Hä? Nein, ich habe das gesagt. Das, das Also, sind, das sind ich hab gedacht, hat jemand geschrieben. poetische Green Jay Gedanken. Schau, ich smoke jetzt noch ein bisschen, vielleicht habe ich nachher wieder Geduld, um nochmal probieren, dir das Auto zu bringen, aber Nein, du bist aggressiv. ja, stimmt, dann muss ich dich suchen und zu dir kommen, Wintigo durchsuchen. Oder in der Nähe von Ja, Winti, scheiße, Mann. Es könnte eben gut, auch sein, Wind dass ist ja. geheißen hat in der Nähe von Winti. Ja. Und in der Nähe von Winti kann natürlich vieles sein. Ja. Also dein hat das schon einmal fast gesagt, wo ich wohne, da, wo der Fortnite-Spieler da. Ja, voll. Ja, weißt du, was er gesagt hat? Nein, ich habe ihm doch nicht zugelassen, als ob es mich interessiert. Dann wirst du es jetzt relativ genau wissen. Ja, aber ich sag doch das nur, Alter. Es juckt mich doch nicht, wo du wohnst, Mann. Ja, so in Wahrheit. Ich bring den um. Er wird höchstens ein paar Kamikaze-Ameisen vorbeischicken. Ich schwör, Mann. Sprengstoffameisen für dich, Alter. Das ist geil. Hm. Und Leute, weißt du, ist das schon Miese wieder an denen normal. ist, die können ja nur so eine gewisse Portion an Sprengstoff tragen, weißt du, weil sie sind ja nicht allzu stark. Und das heißt, es kommen so viel, weil sie sprengen den Körper in so Teile für Teile alles langsam weg. Oh, ist geil. So Fleischstück für Fleischstück sprengen sie alles weg, Mann. Das sind 140. Kamikaze-Ameisen. Ja gut, da war meistens jetzt nicht so extrem schnell, also. Ja, aber stell dir vor, du bist am Pennen und einer lässt ein paar von diesen Kamikaze-Ameisen auf dich los. Die Gut, krabbeln du, auf dich drauf und dann werden sie in die Luft gesprengt. also ich glaube, du merkst, wenn etwas Kleines auf dir drauf explodiert. Nein, nicht wenn alles gleichzeitig explodiert, dann merkst du es zu spät. Ja, dann wenn es aber mehrere Millionen sind, die auf dir dann drauf sind und ich Ja, glaube, das nein, weißt du, spürst sie du müssen schon. nur gut positioniert sein. So ein paar in der Kniekehle, dann ein paar so dort an der Achillessehne und Ja, es bringt dann so ein so zum Knöchel, Beispiel noch Alter. ein paar rund um die Kniescheibe herum und dann Ja, ein bei den paar Ohren. um die Handgelenke herum. Und schon, wenn die gesprengt sind, kannst du nichts mehr machen. Du liegst einfach so dort, kannst nur noch rumzucken, Mann. Ja, aber als ob die so genau wissen, wo die müssen hingehen, also von dem her. Hey, du kannst sie dann steuern, Alter. Ja, hast so einen Sicher. fetten Controller, der so 10 Millionen Dings kannst steuern. Alter, also es gibt ja schon so Projekte, wo sie da den Kakerlaken so ein Implantat da haben, dass sie sich können lenken können. Also geht das garantiert auch mit Ameisen. Ja, aber nur, dass Ameisen 10-mal kleiner sind. Ja, aber die haben ein Schwarmdenken, also musst du nur eine davon haben. Oder sagen wir ein paar Na, davon und du kannst ein paar schwierig. davon lenken. Ja. Aber das Problem ist, die Technik, die wir jetzt haben, die Smoker, ist noch komm. nicht so ausgeprägt, dass das so klein kannst bauen. Ist Ja, es du doch, musst nur Alter. Was stimmt nicht mit dir? Weißt du, wie kleine Nein, so Technik das es schon gibt, Alter? Sagt Aber so dir extrem Nanotechnik klein ist etwas? Ja, aber für Ameisen, Ja, das ist ja noch nicht so direkt. Digga, militärische Zwecke benutzen die auch amig so Nanotechnologie. Also wieso nicht? Für das brauchst du es ja, für militärische Zwecke, Militärameisen. Militärkamikaze, Sprengstoffameisen. Alte Militärelefanten wären viel geiler. Ah, das hat Sie schon so gegeben. Die sind gut Elefanten angekommen. so Also Alexander der Bomben drauf. Große ist das, glaub ich. Der hat da einiges an Eindruck gemacht mit seinen Militärelefanten. Und ich schätze mal, Dann in Indien haben sie das sicher, ja. Militärhühner. Okay, das. Und dann die aber so manipulieren genetisch, dass sie so Sprengstoffeier legen, ja. Das macht ja nicht mal Sinn. Ich weiß. Ja, weiter. Und jetzt dort in die Rot rauf, hä? Genau, und die rote ist aber so ein Wechsel, ja. Die Ja, rote also Tube. offen kriege ich ein bisschen chillig an. Nein, ich bin am Ende. Geil. Jo, Alter, Aber was jetzt ist das hast du gerade gesehen, du gewesen? schaffst es. Ja, wir sind schon 1 Stunde und 8 Minuten an dieser Map dran. Ich hätte ein bisschen schneller sollen dort kommen. Ah. Das ist es. Ui. Geht's ins Wasser? Oder geht's Nein. ans Land? Land. Land! Perfekt. Alter, wenn du auf dem Anhänger gelandet wärst und nicht drauf geblieben wärst, ich hätte so geschrien, Alter. Ja, komm, nochmal. Komm, zieh, zieh, zieh. Ah, ich springe einfach noch ein paar Mal von dort oben runter. Das ist so. Schon. Jetzt schaffst du es so nachher so aus Versehen. Ich muss den Jump. Ah nein, der geht ins Wasser. Der geht ins Wasser. Nein, nein. Doch. Doch. Oh nein! Nein. Oh! Ja was? Ah, schade, dass ich da nicht irgendwie perfekt drauf bin. Schade, schade. Warum habe ich mich noch so scheiße gedreht, Mann? Egal, komm, das geht besser, Mann. Das geht besser. Gehen wir da raus. Ja, also der ist, glaub ich, gar nicht. Oder explodieren schnell. Okay, das ist lame gsi. Das ist lame gsi. So, und ich habe Nachrichten bekommen. Wer schreibt da? So. Also nicht da im YouTube, sondern da. Ach so, okay. Gut, ja, da können wir später eine Antwort geben. Der hat mich abonniert, der sieht, dass ich gerade am Streamen bin. Wieso, wer ist das? Der Kollege. Meint ihr wieder August oder so? Nein, nein. Das meint der Mondberg. Wie bin ich hierher gekommen? Ende. Nein, ich brauche Konzentration, bitte. Oh ja, fahr du, Konzentration. fahr du, fahr du. Oh, Stefaxo. Stefaxophon. Nein, Digga, er ist ein Stefaxo. Er ist ein Pokémon. Er ist die Weiterentwicklung, also die Mega-Entwicklung vom Relaxo, weißt Ah ja. du? Ja, Mann, er ist Stefaxo. Faxo. Faxo, Faxo. Hast du es oder Ja. nicht? Stefan. Stefan, so. Das heißt Nein, Ich nein. glaube, das ist nein. Nein, ich Und kann der heißt übrigens Stefaxo. Nicht Stefan. Ich weiß nicht, wieso du ihn Stefan nennst. Es ist ein Stefaxo. Das wird immer fuck oder was? Woo! Okay. Jetzt mal schauen. Wo fliegen wir das mal hin? Jetzt, der geht ins Wasser Ja, der zu. geht ins Wasser. Dann springen wir raus ins Wasser. Aua. Hui! Au. Ah, das Au. ist nix. Ah. Hä, was hast jetzt du gemacht? Ja, ich kann wieder aufstehen und schlagen mich ein bisschen mit dem Tisch an. Warum Ich frage machst mich denn du jetzt, so wieso etwas? dass ich kann will aufstehen. Der geht auch ins Wasser. Nein, der geht nicht ins Wasser. Denkst du nicht? Ah, noch Ich ein hab gesagt, der bisschen. geht ins Wasser. Das ist ein Stein. Der geht nicht. Der geht ins Wasser. Nein. Doch, der geht ins Wasser. Nein, der Nein. geht nicht. Doch, der geht ins Wasser. Der geht nicht ins Wasser, verdammt. Also so knapp, irgendwie halbwegs. Ja, halt. Da ist Sand auf dem Dach, ich will das, glaub ich, mal putzen. Ich bin dreckig. Ja, das haben wir schon lange gewusst. What happened? Was ist das? Wer Das hat sieht auf das Dach komisch aus. geschissen? Ich schwöre, Alter. Und auf meinen einen Skiwerfer, Gottverdammt! Hure Saugofen, ey. Ja, es hat ja nur gerade einen in der Nähe dort, wo das hätte können sein. Ja, das bist du. Nein, er hockt im Auto. Also, Beyblade! Woo! Ich bin glaub, ein der geht nicht ins Wasser. Ninja-Stern! Slap! Ja, so knapp ins Wasser, ja. Hab nicht gedacht, er geht nicht ins Wasser. Aber du, kann passieren. So kann man sich irren. Aua, au! Mobbing! Hey, Oder schon nein, mal au! No! Bleh. Aber das Grün unter Wasser sieht übelst geil aus. Voll. Tauchen! Ich bin ein U-Boot! Platsch. Ja, voll, sieht schon easy geil aus, Mann. Ich, mein Bart juckt. Ja, ihr seht's zwar nicht, aber da hat's auch noch Bart. Ey, du bist schon ein guter Wallride-Fahrer. Danke. Achtung, ich komm da drauf. Kommst du rauf? Jetzt musst du ihn blocken. Nein, und ich schleudere da wieder. Oh Mann. Ich höre das schon schleudern, ich werde nachher entfernen. Was? Er schleudert sich einer? Der geht nicht. Oh doch, der geht rein. Bam! Ich dachte, du Schön. landest auf der Kante und bounce ist so extrem weit weg. Nice. Kennst du das auch in GTA, wenn sie so Steilkante hat, die dich wegbounced wie das Trampolin? Ja, voll. Du Stefan, wo bleibst? Hab gemeint, du kämisch. Ist es dir anders überlegt? Ich meint, der heißt nicht Stefan. Stefaxo. Mein Auto macht so Groß. Oh ja. Ey, du hättest es müssen real machen, rückwärts. Ich hab's probiert, aber er hat wieder gebremst und gedreht. Ja, aus Versehen. Ja, schwöre zu du. Aber wenn du rückwärts fährst, darfst du nicht zu fest lenken, dass du das im Fall nicht mehr weißt mit Kurve. Ah! Danke Gott nicht. Nein, warte, ich. Hui, tauchen! Hui! Bauchklatscher! Au! Ja, das kann passieren, wenn man aus so grosser Höhe einen Bauchklatscher aufs Wasser macht. Nein, ich Überhaupt, wenn glaube man nicht. aus so grosser Höhe ins Wasser springt, kann so Ah, etwas schau, wie ich mich passieren. gerettet habe. Aber ja, ich bin auf der falschen Seite. So. Scheiße. Mann. Ich wollte doch die Fische sehen. Gibt's überhaupt Fische in Dings? In GTA? Also es gibt Haifisch auf jeden Fall. Ja, das ist mir schon klar, aber ich meine normale Fisch. Weiß ich Der nicht. Fische-Fisch. Ich glaube. Han glaube auch schon gesehen, ja. Bin mir jetzt nicht sicher. Ja, Kann auch doch, sein, dass mein natürlich. cranke Kifferhirn sich das noch ausdenkt. Ja, das könnte auch relativ gut sein. Ja, nö, wenn du im Meer gehst, geht tauchen, hat's immer wieder so Fisch und Fischschwärme. Ja, aber die schwimmen nicht weg, wenn du in der Nähe bist, oder? Doch, die gehen einfach ein bisschen auseinander. Die bleiben, ja. Hui! Oh nein, das geht wieder ins Wasser. Tja. Yay! Au. Tja. Ah, Stefan, wo bleibst du? Oh, ja. Hui! Der geht jetzt ans Land, oder? Ja, Mann. Nein, Mann. Verdammt! Ja, Versuch ist es wert gewesen. So, mal schauen, ob wir jetzt da den Dings da mal wieder ranbringen. So, drauf. Nein, doch nicht. Okay. Wow. Ja, Schwarze, nein, ich rutsche, nicht blau, ich hab's geschafft und ich. Scheiße. Du hast mich perturbiert. Hä? Was heißt das? Ich habe dich nie mit meinem Schwanz berührt. Das ist eine Lüge. Nein, perturbieren, das heißt stören, Das heißt was? Gestört? schrecken. Ja, ich bin gestört, das stimmt. Bisschen. Vielleicht. Maybe. Oh mein Gott, Alter. Hui. Was noch war so was gemacht hat, Alter. Ah, ich bin immer noch müde, Alter. Ich irgendwie. Es ist schlecht gepennt, keine Ahnung. Hui! Wie Bist halt ein Penner. Das ist so, das ist so. Das sind wir doch alle, das sind wir doch alle. Wir alle sind Penner. Oh, Psychomap, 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 Map, Map, Psychomap, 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 Map, Map. Wee. Okay, wo gehen wir jetzt hin? Probieren wir am Stefan das Auto bringen. Wenn wir es jetzt schon mal da oben geschafft haben. Und verkackt. Ja, sorry. Hättest du dich noch fast auf die Rot können zurückretten. Ja, aber nein, aber ja, aber nein, aber ja, aber nein, aber ja, aber nein. Weil, wenn ich das gemacht hätte, was hätte ich dort wollen? Ich will ja noch nicht den Punkt holen. Nö, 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 nö. Hui! Smoken wir noch weiter, dass wir noch draufner werden, weil jetzt gerade ist geil so und ich will higher werden. Just make me higher, please make me higher, higher als jetzt. Ja, jo, ja, jo. Du, Sehr gut. Dankeschön, Dankeschön, Brudi, Dankeschön. Auf euch, meine lieben Abonnenten. Sehr gut, very gut, sehr gut. So, fahren wir wieder eine Runde. Come on, Smoker, ich will endlich weitermachen. Ja, ich auch. Ja, sieht nicht so aus, Alter. Ich auch. Sieht eher so aus, als würdest du es jetzt einfach wollen chillen. Hui! Raul, du uns immer noch am Zuschauen. Ja. Ja, was, so ein Geduldiger. Du bist ja ein Schätzeli. Und aber bei am Gamen. Oho, oho. Geil, geil. Und wir schauen jetzt auch. Ah, fuck, Alter. So. I'm on the way again. You see me driving on the wall ride again. Oh! Kommt er? Kommt er? Nein, okay. Und ich habe wieder verkackt. Nein, du warst fast da gewesen. Ja, ich schwöre, Alter. Ich schwöre, ich habe auch gerade kurz den Atem angehalten, man. So eine Millisekunde, so, schaffe ich das? Nee. Yeah, yo. Oh. So, wieder. Oh nein. Ja, ich rutsche gerade auch hart ab. Ja, mein Auto Egal, hat wo jetzt gerade geht's einen hin? Berg. Bam. Ja, habe ich meinen Namen gerade gehört oder nicht? Ich hab Bam gesagt. Nein, Heißt, vorher. bist du Bam? Bist du Bam Lee oder was, Mann? Nein, Bam Long. Alter, es gibt nur ein Bam, Alter. Das ist Bam Lee. Okay, nein, es gibt zwei. Es gibt noch Bam Margera. Voll, viva la. Das sind wer? Also Bam Margera, sorry. Der von Dings, von Jackass. Oh Gott, ich weiß, dass Jackass ist, aber ich kenne die Leute genau. Ja, dann, Junge, dann schaust du dir gefälligst mal alle Jackass-Filme an. Und zwar alle hintereinander, dann kennst du die Leute alle. Und dann hast du ganz, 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 ganz viel zum Lachen. Also ich weiß eben, ich weiß schon, was es ist, aber ich kenne halt auch die Typen. Ja, eben. Darum, ziehst du rein, alle Filme hintereinander. Bam. Und dann kriegen wir ja Rest in Peace Ryan Dunn. Wieso ist der gestorben? Ja, Mann. Aber nicht, wie alle erwartet haben, bei ihrem abgefuckten Jackass-Scheiß, sondern er ist besoffen mit seinem Porsche in den Baum gefahren. Nice. Ja. Scheiße, nein, Mann. Voll gefailt, Alter. Ja, aber eben. Ganz, ganz, ganz ein geiler Schauspieler gsi und ein geiler Typ, weil er die ganze Zeit bei Jackass mitgemacht hat. Aber was findest du das Geilste dort, was die geschafft, also gemacht haben? Bei Jackass, geilste? Ja. Oh, puh, das ist sehr schwer zu sagen. Das Allergeilste, was sie je gemacht haben. Weiß ich nicht. Sie haben hure viel geile Scheiß gemacht. Keine Ahnung, Mann. Aber halt einfach für den, wo du am meisten gelacht hast. Ich kann's dir echt nicht sagen. Ich find's immer lustig, Gibt's wenn das sie echt etwas auf in die YouTube? Nüsse bekommen. Ja, auf YouTube findest du hure viel von Jackass. YouTube. Ja, und sonst auf Burning Series ist sicher auch drauf. Ja. Burning Series findest du es und natürlich eben halt auf allen anderen Filmseiten. In Netflix hat's, glaub ich, auch Jackass. Also ein Film Jackass davon. Best of all time. Oh. Giraffe. Nüsse. Easy. Oh, die Kurve, hey, die hat mich nicht gern. Ja, mich hat der Wallride-Wechsel nicht gern. Die Micha Wallride. So. Yes, I did it. Bro, wie er ihn einfach mit dem Ding seinen Nacken verbrannt hat mit der Lupe, Alter. Da ist etwas geflogen gekommen. Meh. Machen die noch neu oder nicht? Oder gibt es jetzt noch die alten? Nein, jetzt, nachdem Ryan Dunn gestorben ist, ist nichts mehr gekommen. Und jetzt, ich glaub, sie wenden sich eh alle einzeln ein bisschen anderen Projekten zu. Der Steve-O ist der Einzige, der auf YouTube amig noch ein bisschen so Jackass-Zeug bringt. Und der Bam Margera macht ab und zu noch etwas mit den Dudesons so. Und ja, aber der ist halt voll im Loch. Der Ryan Dunn ist sein bester Kollege gewesen und ja, das hat ihn gefickt. Mir ist das so leicht asiatisch mit länglichen Haaren. Und auch ein Bart. Und Ich kenn Brille. keinen Asiat. Das sind nur leicht asiatisch. Ich kenn auch Wer ist keinen der mit Brille. Kleinwüchsige? Das ist der Wee-Man! Er fightet gerade mit einem schwarzen Schwan. I Windle. Women Style. Oh nein, man kann Was? sich die Schnappschildkröte, oder? Ja. Geben den Finger anhalten. Ah, ja. Ja, so Zeug machen die. Kann da nicht Ja. den Also Finger wenn wir verlieren. irgendwie mal so zu so Sachen kommen, auch irgendwie so zu Baby-Alligatoren und so, so Zeug machen wir dann natürlich auch. Das ist lustig. Bad Dad. Alter, wie gemein mit so einer Puppe. Alter, das ist hure gemein, Alter. Ja, das ist Jackass, Bro. Nein, zieh dir einfach die Filme rein, Mann. Dann hast du da irgendwie 4, 5 Stunden einfach von denen, Mann. Also insgesamt. Noch ein bisschen von unten fahren, dass wir da so schräg raufkommen und ich habe verkackt. Bräh, wir sind auf 92 Minuten. Oh, what? Jay, wer ist der Voll. Fette mit dem Bart? Sogar 93. Was, welcher mit dem Oh! Bart? Oh! Die haben das mit der Steinschleuder an die Fresse geschossen, Alter. Oh! Übrigens 2 Meter Abstand. Oh, das ist eine geile Idee. Oh. Also, Ja, ich will, was Leute, ich hätten für den ein Bock, Video wenn wir so machst, lad mich ein. Jackass-Videos rausbringen? Okay, voll easy. Dann lad mich ein, dann bin ich der, der filmt. Ja, Ja, zum du- Filmen haben wir Ah, schon weh, Leute, schon gut. Ich glaub, Zum du Filmen Scheiße, haben wir Fresse genug Leute, geschmissen. Digga. Du kannst schön mit uns mitmachen, wenn wir so Zeug Oh, machen. boah, der hat mir Scheiße ins Gesicht geschossen, Alter. Oh, bah. Oh, bah. Ah. Bah, Alter. Scheiße. Alter, Schau ist mal, wo 2 ich bin. Meter entfernt. Nee, ne? Kommst von dort nicht mehr weg. Nö, ich bin schon letztes Mal so wieder weggerutscht. Scheiße. Obwohl, doch, ich hab mich können wenden. Ja. Okay, ich gehe runter. Oh. Ist der nackt im Lift in, Alter? Warum Nein, ich nicht? bin jetzt auf dem Dings gerutscht. Scheiße. Oh, ich hätte ein bisschen mehr machen sollen. Ficke Stefan. Wieso? Hast du nicht mal gesagt, das kommt ein Lost Place Video? Ja? Wann kommt das? Ja, sobald wir das mal machen gehen. Aber jetzt das, ich has eben eigentlich wollen das Wochenende machen, aber der Tim hat das Wochenende abgemacht gehabt. Und Was jetzt ist nächstes das? Wochenende gehen wir in den Europapark und also wahrscheinlich, je nachdem, wenn ich irgendwie kann, ein bisschen Geld zusammenkratzen. Und dann, ja, aber wir gehen am Sonntag, eventuell können wir es am Samstag noch drehen. Vielleicht, aber auch erst irgendwie so in 1, 2 Wochen, wenn wir das drehen. Aber was ist das, Und dann ist- Psychiatrie, das hast du mal gesagt? Ah ja, das machen wir eh erst später. Weißt du, jetzt gehen wir zuerst mal einfach so ein verlassenes Haus anschauen. Psychiatrie, Ja, das ist die, ja, nein, weißt du, wir gehen dann schön, das verlassene Haus steht im Wald und, also mitten im Wald, in Winterthur. Und dann gehen wir natürlich das, wo mitten die in der grad bei der Nacht. Straße steht, bei der, Nein, es ist eins, wo bei der- irgendwie mitten im Wald steht. Achso, ja, okay, dann. Oh! Oh! Alter! Er ist am Skateboard fahren, die Fatzen ihm voll mit dem Boxhandschuh in die Fresse, Alter. Ja, warum Oh. nicht? Ah, Also, ja, es gibt ja. im Wind jetzt, oder ist das Zürich? Fuck, ich weiß nicht mehr, wo das ist, aber irgendwann dort, in Zürich oder so, hat's bei der Hauptstraße richtig altes Gebäude, wo man, glaub ich, mal Firma oder so drin ist. Da ist jetzt wo alles zerstört sind und so. Okay. Ich bin da wieder am Raufkommen. Ja, Ich schau mal Digga, du kurz. kannst im Fall gern mitkommen und dann kannst du uns auch gern da, wenn du ein paar gute Sachen weißt, zeigen, wo wir durch müssen und so. Ja. Ist kein Problem. Oh, Es tut mir so leid, warum hast du nichts gesagt? Alter! Nein, hast Ich du. hab sie getroffen. Oh nein. Alter, mit einem Defibrillator haben die sich an. Es tut mir leid. Es tut mir leid. Nein, es tut mir leid. Sabotiert die Sabotage. Sabotage! Ich komme gerade nochmal da rauf. Ja, geil, Alter, geil, komm. Alter, die haben einfach mit einem Defibrillator sich angedingselt, Alter. Ah. Also ich schau mal auf Google. Ah geil, ob es auf Google irgendetwas Gutes hat. Da ist keine Überraschung mehr, hoffe ich, ja? Oh, ja. Hallo. Und tschüss. Ja. Wey, Brudi, endlich, Oh, Mann. Wey, du hast es, you did it. Eine halbe Stunde bin ich jetzt an dem gewesen. Ich schwöre, Alter. Und ich habe eine halbe Stunde müssen da Zeit verschwenden. Ja. Alter, das sieht krass aus. Scheiße. Ein verlassener Schwimmerclub. 2015 verlassen. Oh geil, ich bin schon auf dem Auto durch. Aber wo ist das? Es steht halt nicht, wo das ist, das ist schon dumm. Nein! Ja, du kannst im Internet go schauen gehen Ja, bin ich grad dran. bei Urban Explorer Swiss. Ja, Und aber dann nein, dort schaust ist mal. nicht gestanden von Dings, von Adresse. Also, doch, dort hat es Adressen. Ja, aber das ist jetzt nicht gestanden. Doch, auf der Seite, wo ich immer go schauen gehe, dort hat es Adressen. Ja, aber bei mir steht halt nicht. Aber wenn ich draufklicke, nachher geht noch das Bild groß und es steht nicht, wo ich kann nicht runterscrollen. Nein, was? Ach komm schon, sag doch, wenn du retour fährst. Ja, wo soll das denn stehen? Und ich frage mich noch, gibt's da noch eine Überraschung? Ja. Alter, bei mir im Dorf hat's einen Lost Place im Fall. Ja, Bei mir im Dorf was? hat's einen Minenschacht. Ja, was? Oh, das ist ja fett geil. Oh, shit, Aber Alter. der ist halt mit einer fetten Kette zugeschlossen. Da müsste man halt schon der Ja, Gemeinde und aber alles wenn es fragen, ob man dort ein Lost rein- Place ist, dann geht's doch sicher irgendwie dort rein. Ich weiß genau, dass der einen Eingang hat, also mehr weiß ich halt auch nicht. Ja, gehst du sonst mal schauen dort? Ja, aber es hat eben eine fette Holztür in der Felswand. Ich kann da mal dann irgendwann ein Bild schicken. Ja, eh, voll Es hat eben easy. bei der Hauptstraße ist nachher so eine Wand dort, nachher sieht einfach so eine Holztür mit, man kann ein bisschen reinschauen, aber es ist alles dunkel. Okay. Ja, Ich kann doch gar kurz auf die Google Maps. Holztüre bringt man nicht auf. Doch, aber das ist genau der Hauptstraße und das siehst du dort. Wenn du Okay. dort. Ne, es hat eben auch noch so fette Metallkette. Ja, in so einem Haus würde ich jetzt auch nicht unbedingt, weil mit der Taschenlampe sehen sie dich danach genauso gut. Ja, die Türe kannst du ja wieder zutun. Die Fenster und alles. Wenn das eine Mine ist, Alter. Ja, Ja, also meine hat wirklich fast sicherlich viel feister. Ja, wahrscheinlich. Darum, wir müssten einfach irgendwie in der Nacht gehen, dann könnten wir reingehen. Und dann drinnen ist ja kein Problem mehr mit dem Licht. Aber das Problem ist, wenn es abgeschlossen ist, dann können wir halt nicht rein. Ja. Einbruch ist Ah. böse, meine lieben Leute. Ja, außer das sind Einbrecher, dann ist ganz okay. So, also So. warte, ich schicke da mal kurz das Bild über WhatsApp. Voll Ja, das easy. sieht hier aus. Zwar jetzt da auf dem Bild ist sie nicht verschlossen. Aber das ist schon 2013, warte, kann ich das in einem neuer einstellen? Oh, meine Rücken. Nein, kann man nicht. Andere Seite. Das muss noch wieder da laufen. Ah Mann, jetzt schaffe ich es dann nicht mehr über den Wechsel. Vor dem 10 Minuten. Du bist ein Arsch. Ich weiß. Mach ein bisschen, dass du die Wand siehst. Kaugummi. Ja. Also eigentlich ist jetzt egal, dass du dann herausfindest, wo das vorne so muss ich das gar nicht probieren, dass man das nicht sieht. Geil. Scheißegal. Ja, also unten links siehst du auch, wo das steht. Aber auf dem Bild ist halt nicht verschlossen, aber ja. Aber du siehst, es ist direkt auf der Straße, also ist nicht so geeignet. Hast schon Glück gehabt, also du siehst nicht mehr, was drauf steht, also wo das es ist. Na voll. Natürlich Bildschirmqualität so gefährlich ist. Nein, jetzt ziehen rauf. Egal. Ah. Aber ich kann sonst nachher schnell schauen gehen, ob das dort verschlossen ist. Ja, eh, wenn du Bock hast. Oder warte, in 4 Wochen etwa noch Ferien. Hast du dann auch Ferien, ist die Frage. Das kann ich dir jetzt nicht sagen. Weil dann hätte ich zu 100% Zeit, weil dann könnte man dort hingehen. Ja, wir Dann- brauchen halt einfach mal ein Wochenende oder so, das langt. Ja, Wochenende haben wir nicht so viel Zeit, das ist ja das Problem. Ah, du teleportierst dich gerade die ganze Zeit bei mir. Was ist Gerade drehst du los dich bei im Kreis dir? ohne Grund und jetzt teleportierst dich. Alter, ich hätte davon nicht gedacht, dass es so lange eine Map ist halt ist. Ja, ich habe nicht das Problem auf dieser Map. Das ist ein Wunder. Ich fühle die Map voll, Mann. Abfahren. Also nein, nicht abfahren. Ich frage mich, was man ob sie etwas darüber weiß, was das Ding ist. Mom! Ui. So, in welcher muss man jetzt? Ah, die grün-gelbe ab. Ja. Okay. Ja, so bin ich schneller drauf. So. Ha den Punkt. Was denn, du bist da jetzt auf First 2 durch? Hey Mann. Soll ich dir entgegenfahren? So, um dich unterstützen kommen. Also, meine Mama hat gesagt, sie weiß nicht, was da drin ist, aber an meinem Kollegen, sein Vater schafft bei der Gemeinde und dann frage ich einfach ihn, was dort drin ist, und vielleicht schließt er dann auf und so und man kann auch fragen wegen der Genehmigung und so. Oh ja, das wäre natürlich fett nice. Alter, wenn Dann das müssen könntest wir organisieren, das wäre geil, Alter. Voll. Ja. Also dann könnte man irgendwie Mittag oder so dort hingehen, also Ja, nicht voll. unbedingt Nacht. Dann ist so scheißegal. Na, aber. Ah, Jay, Weißt du, was das Wichtigste ist bei Lost Places? Was? Am besten ziehst du immer Schuhe an, die wasserdicht sind und hoch sind. Ja, voll. Vor Und allem vielleicht dort sogar sicherer. weiss fast niemand vom Dorf, was drin ist. Ja, das ist so. Naja, mach ich. Ja, ich nehme auch meine Arbeitsschuhe mit. Pit-Lampen einfach nur mitnehmen und dann geht's. Aber es sieht halt schon extrem scary aus, wenn du so von außen anschaust. Und ich habe schon mal dort so durchs Loch durchgeschaut und reingeleuchtet, du siehst einfach verdammt viel Spinnenfäden und so. Bäh. Ekelhaft. Also Ah, ich nehme ich muss ehrlich jedenfalls sagen, irgendetwas Spinnen fürs mit Gesicht mit, Spinnenfäden. dass ich nicht direkt in die Spinne, also dass die Spinnenfäden nicht direkt ins Maul kommen. Ja, und Auch Händchen müssen wir auch dran denken, voll. Und auf jeden Fall Taschenlampen, nicht nur Handy-Taschenlampen. Ich habe irgendwie drei oder so die drin. Nein, zwei Lampen habe ich. Voll easy. Ich muss die Batterien nochmal kaufen. Weißt du, so ein Triple mit der kleinen Batterie da, eine LED-Lampe. Also Lampe, ja. Die ist recht hell. Voll. Ey, warte, ich schreibe sonst noch meinem Kollegen und frage mal ihn, ob er seinen Vater fragen kann, was in dem Schacht drin ist. Voll. Okay. Wäre noch geil. Oder soll ich ihm gerade anrufen? Ja, wie du willst, Alter. Warte, ich schicke ihm das Bild und frage ihn dazu, ob er seinen Vater fragen kann, was in dem Schacht drin ist. Aber wieso? Ist eigentlich in dem Schacht dein Dad weiß das safe, ist bald so Sander. Wey, Smoker, Sali. So, jetzt müssen wir irgendwie wieder rauf. Hä? Ja, die Frage ist einfach, wieder in die Rot oder wieder zurück in die Blau? Wieder in die Rot. In die Rot, sicher? Ja. Okay. Warte, ich liebe ihn schnell. Das hat er nicht gemacht, dass man nicht in die Blau muss. Was hat er gemacht? Dass man nicht nochmal in die Blau rauf muss. Ja, voll. Nein! Zu wenig Speed. Voll, da muss man jetzt noch mit Speed kommen. Die graue Ausfahrt ist so scheiße gemacht. Also er hat geschrieben, es ist ein Fels. Ein Felsenkeller. Es geht tief rein. Oh, okay. Das ist was sonst nicht dort rein, jetzt war doch das so geschrieben. Yes. Ich hab schon mal gedacht, THX. THX. Ein Felsenkeller habe ich auch noch nie gesehen. Ich gehe mal kurz auf Google schauen. Felsenkiller. Bilder. Ah ja Gott, dass da Hunde kommen. Ja, sehr interessant. Neue Spezies entdeckt. Ja, kannst du nicht den Felsenkellerhund? Also, nicht mehr Bilder. Als ob, das ist richtig so ein Haus, sozusagen unterirdisch, mit so ganz viel Gang. Und anscheinend hat es da auch eine Bar auf den Bildern. Da ist er. Okay. Krass, Alter. Und Flattermäuse hat es anscheinend auch dort drin. Alter, easy. Voll okay. Ah, warte, ich könnte auf Dings schauen. Auf Google Maps, ob es dort noch irgendetwas dazu hat. Google Maps. Ah, gut, das sind Dings. Ah, egal. Die sind Restaurants und so. Ich schaue jetzt Dings wieder, Jackass. Alter. Aber wie dumm man sie um mit Dings so einem Defibrillator sich zu also ja genau Taser. Wer macht Faxo? Alter, der von aber vom Schiff runtergekommen. So einem Militärschiff, Alter. Du, Stefan. Ja. Von einer Planke, Alter. Die hat sogar noch Kanone dort. Ja? Ah, die haben. Ah, er steht an der Planke und die schiessen Kanonen und Kanonen müssen runterschiessen, Alter. Ja. Classic. Und er zittert schon, aber steht immer noch oben. Kommentiert das Kommentar von Kommentierende, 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 Kommentare, Kommentieren. Hallo Jay, hallo Lifestyle. Grad bannen. Ah, jetzt macht es viel härter. Alter! Was für Idioten. Alter. Go Stefan, you can do this. Hey, seit wann da kommt Stefan zu? Au. Wenn es hat gemacht, Faxo. Ah, Stefan, Stefan. Nein. Nein. Ah, Bitte machen die nicht, was ich denke. Garantiert machen sie, was du Bitte fetzen denkst. die dem nicht ins Arschloch rein. Bitte nicht. Oh Gott, nein! Also, bitte nicht. Bitte nicht. Alles außer das. Ja. Oh Gott. Juhu. Hast du es? Komm her. Wo ist jetzt der nächste? Unter ihr. Mitkommen, Nein. mitkommen. Rocket Ass, nein! Nein, In der bitte mach schwarz-gelben Nein. Röhre. Nein, Oh ja, Rocket Ass, ja, den kenn ich noch. Nein. Der ist witzig. Oh. Passiert das, was ich denke? Ja. Ich das in den Arsch hineingeschossen. Also nein, ich hab gemeint, sie schiessen es aus im Arsch, aber kann auch sein, dass sie es reinschiessen. Oh, das hat in seinen Arsch hineingeschossen. Ja, das kann auch gut sein. Ah. Das gibt's amig. Oh. Alter. Geil. Alter! Ich komme auf so eine Idee, Alter. Es ist sicher etwas wie eine Rakete in den Arsch schiessen lassen, Alter. Jetzt muss man da raus und gerade die Tür auf. 100 Pro. Ah, dann sich gerade gegenseitig das Arschloch weggefetzt, Alter. Alter, wie Ja, eben, dumm das ist Jackass, Mann. Schön, schön. Du kannst Oho, oho, da hat's einen Wallride-Sprung, Bro. Aber ich habe den Punkt. Oh nein, Okay, ja, ich hab's gerade verkackt, weil ich die sind zugeschaut auf einer Dings, auf so einer Plumpsklo und das schleudert in die Luft, Alter. Ja, Mann! Und Der überall hat Steve Scheiße, hockt drin. Alter. Voll, Ah, voll. Alter, ich will. Ja, der Steve muss auch kotzen, also bist nicht der Einzige, der das eklig findet. Ihm hat's auch nicht so gefallen. Ah, Alter, man sieht schon, wie er sich freut. Sprung. Schön. Aber weh, Alter, da kannst du alles so voll im Schön. Maul, Alter. Wah. Mein Bauch juckt. Entspann dich und genieß die Scheiße. Lifestyle. Ich han Amok-Ameisen gezüchtet. Oh shit, oh shit. Kennst du den Teil, wo er auf Kamera pisst? Auf die Kamera Team pisst? Ja, voll, voll, voll. Sowieso, wer kennt's nicht? Hab dich gesehen, Arschloch. Ja, ich hab ja gesagt, ich bin da. Wah! Wah, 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 Alter, wah! Ficke. Ich hab's rechts weggemacht, Alter, und ich sehe, wie Scheiße rumfliegt, Alter. Extreme Nutshot, okay, das klingt geil. Dum, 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 dum. Hast du's übergeschafft? Noch nicht. Alter, die wollen da mal nicht ausgehen, Alter. Der Johnny. Yes. Ah, Bin du hörst da. also Tack, Alter. Aber ich schwöre, Leben hat einen Tiefschutz, Alter. Schön, Bro, schön. Oh, das ist jetzt. Mit einer Ballschusskanone, Oh, also oh, immer Ball, oh. Ballert Oh, yes. drauf, Alter. Ja, und Achtung, gell, da hat's noch Speed Boosters, hä? Also, Im Boden? ja. Nein, es hat Ja, nein, nur das der, wo brauchst du, sonst bist du zu langsam. Oh, sie. Boah, Alter. Wieso machen die so Scheiße, Alter? Weil's witzig ist. Alter, ja, es ist Und ich habe witzig, kommentiert, das Kommentar von Kommentierende, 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 Kommentare kommentieren. Fabian, was geht? Jo, bin da, Okay, aber das halt will ich tot nicht vom sehen. Mittelaltermarkt zurück. Nice, nice, ist geil gsi. Was ist Grand Wolken? Hä? Ich weiß nicht, wieso was das ist. Ich sehe nur, wie einer der zu Leuten irgendetwas in den Arsch bekommt. Aha, du bist ein bisschen arschfixiert, hä? Arschgeier. Ja, weil ich einfach nur einen Arsch gesehen, der irgendetwas irgendwie macht. Nein, warte, Hallo? ich bin wieder wie mich selber, ich mich gerade noch. Okay, ich schaue jetzt definitiv kein Jackass mehr. Kotze, was da rauf Warte, durchgeht. ich glaub, gesehen, Digga, dass es ist nicht nur mit Arschzeug und so. Schau einfach den Film an, dort haben sie es am besten gemacht. Okay, so. Das Ach, warte mal, Media Stream, da hab ich nicht auf. Wow. Hast du verschillt? Alter, wie lange sind wir jetzt schon der Map? 121 Minuten. Nein, Alter, dass du nicht den guten Move gemacht hast. Hab Kischmet und, ja, wahrscheinlich Kirschmet, hä? Kirschmet und Drachenblutmet. Oh, geil, geil. Oh, Brudi, Brudi. Ist das nicht eine Media Map? Nein. Nein! Ciao. Das ist so dumm, Alter. Ich glaube, ich mache jetzt wieder am Shade, so das ist frisch. Der Abgang, Alter. Der Abgang, Mann. Juhu! Aber dass er da Ja, keinen okay, Punkt gemacht hat, das ist doch behindert, ey. Nein, sonst wird es einfach, Alter. Yeah, Mann! Nein, Mann! Nein! Scheiße! Wie dumm ich wieder gelandet bin. Ein bisschen weiter und ich bin wieder Oh, ich Idiot. Hey Jay, du machst das aber schon richtig. Gell? Sobald du nicht mehr so gut siehst, musst du einfach leicht bremsen, weil sonst spielt kein weiter und dann wirst du machen Scheiße. Weißt du, wenn du in dieser roten Röhre bist? Also vorher schon ein bisschen bremsen. Auf dem dünnen Ich Streifen. spiele jetzt noch ein bisschen Spiele und nachher tue ich Dings nach suchen nach ein paar Maps. Okay. Kannst im Fall auch gerne ein paar Sonnige, ja? Die sind geil, Alter. Oder ein paar Dings, Troll und Nein, Team Mann. Factors. Sonnige da. Lange Wallrides, viel Wallrides, komplizierte Wallrides. Ah, was der da noch gebaut hat. Aber nicht ist so, dass scheiße. man da irgendwie muss so wie bei dir so komisch halb auf dem Wallride fahren, Mann. Nicht so Zeug, einfach so wie da, Mann. So gechillt, nice, so Zeug, Alter. Nein. The fuck ist das? Oh nein! Oh, das ist so fies. Was ist das? Ah, die Röhre, die ist lustig. Aber trotzdem da. Also, der Spawnpunkt ist da oben. Ah, Das ist so dreckig, ey. Ich will einen Spawnpunkt, Alter, Mann. der kann hure gut richtig mal, Ich bin auch noch Alter. nicht dort, aber ich bin in der lila Röhre. Da bin ich wenigstens in Sicherheit. Kann Ich nicht will voll gern voll die Diva werden. Kannst nachher wieder das Lego heute nicht. Hey, und ich muss schnell gehen Hand waschen. Das klappt wie die Sau. So, sorry, bin wieder da. Ja, Jurassic Park Lego. Das ist nice, das ist nice. Ah Mann, Gottverdammte Scheiße, ey. Wow, wir haben 125 Minuten gebraucht und sind jetzt bei Punkt 18 von 41. Also ich. Du schaffst das heute noch. Nein, wieder versaut. Gopferdammi, Mann. Oh. Gopferdammi. Ich schwöre. Warum? Come on. Ficken. Ah, dumm, dumm. Ich ja noch hure viel, Mann. Scheiße. Wieder da. Hi. Bei welchem Punkt bist du jetzt, Stefan? Ich bin immer noch da, wo du bist, nur dass ich halt in der lila Rohre oben bin. Also bist du bei Punkt 19. Wenn ich spawne wie du, ja. 18. Ah, Eben, da oben hat es immer noch keine. Da hat es so eine Dreifickerröhre. Die ist lustig, aber ja. Ah, der ist. Ach du Scheiße. Bruder! Oh, bist du auch da? Yeah. Ja, ich has endlich. Dann kannst du mal schauen, was dort oben kommt. Geradeaus Okay. würde ich nicht unbedingt, aber Wow. Ja, wo dann doch durch wie Butter fast. Ja, was ich. What the fuck? Sauerei. Sabotage! Schon ist da oben. Ja, Mann. Nein. Geil, ich habe den Punkt. Okay. Dann komm her. Kommst. Ich komme auch. Aua. Ja, du kommst fast. So, nein, das ist der zweite, den ich jetzt nicht gesehen habe. Nö. Dann halt aber fliegen. Ja, Brudi. Aua. Okay, der dreht das so durch, du Sau. Nein, bleib an der Wand, bleib an der Wand. Nein. Ah. Hallo. Du bist auch wieder da. Und ich habe kommentiert das Kommentar von kommentierende Kommentier, die kommentierende Kommentare kommentieren. Achtung, ich komme wieder. Tüt, tüt. Miep, miep. Oh. Oh. Hilfe! Ja, das ist eine geile Röhre. Also, Ja, voll. Er ist immerhin in Sicherheit. Er geht nicht raus, weil er noch Löcher reingebaut hat. Nein, wenn nicht Löcher gebaut, dann hätte er müssen Checkpoint da unten. Ups. Säckel. Du frisst zuerst. Nein. Aber ich will mich nur drehen. Also, Mobbing! drehen. Ich muss kurz. Oh. Scheiße. Aua. Hallo! Ist nix geworden. Ja, aber dass du gerade First Try raufgekommen bist, hey, du Sack. Ne? Aber eben so nach rechts fahren geht's am besten, habe ich das Gefühl. Ja, voll. Ausser der erste Halbtreffung. Wow. Na, das ist sehr hoch. Hey. Hallo. Alter, spielt gerade Harry Potter, Alter. Oh, spielst du Harry Potter? Nein, ich spiele gegen einen, der Harry Potter heißt. Aha. Du bist Harry Potter, okay. Wie Houdini. Bist du das Potter-Kätzchen? Ihr seid Ölfrasse, doch Alter. alles nur möchte gern Magier, ich bin der Merlin. Tja. Ich muss kommentieren, den Kommentar von kommentieren, den Kommentieren, den Kommentieren, den Kommentar, Kommentierung lesen. Hey, was ist das, Alter? Ich mach gleich Hunderunde danach. Aha, Hunderunde danach kann, was ich mache. Ach ja. Okay. Alles klar, ja. Muss auch noch schauen, was wir Der nachher machen. Bergschreiber. WePlay. Also, Jay, was ist für Zeit? Ja, Bonzeit eigentlich, aber ich habe gerade keine parat. Müsste ich zuerst noch machen. Alter, wir haben sogar Gandalf wieder Runde. Läuft. Mal drei. Scheiße. Hast du Mein nochmal einen Glas ist kommentierten kaputt. Kommentar? Nochmal eine, nochmal eine. Oh yes, Mr. Krabs. Verräter, schreibt er. Verräter. Wer? Nein, das heißt nur, ich muss mir jetzt nochmal eine Mischung bereit machen. Ja. Weiß gar nicht, wo ich kann. Ach, nachher. Ja, ist ja die Zeit, bis ich da oben ankomme. Aha, ja, voll, das stimmt eigentlich. Ich habe ja jetzt perfekt Zeit. Müsste irgendwo da sein eigentlich. Easy, easy, machen wir parat das Zeug. Das Zeug. Leute, Leute, der Lifestyle hat vorher schon gesagt, es ist Bonzeit. Also nein, er hat mich gefragt, was für Zeit das ist und es ist Bonzeit, so. Und jetzt machen wir das doch auch. So, das lassen wir drin. Tipptopp. Gut. Ready in 3, 2, 1. Los, Bruder! Ich bin noch beim Ritschen. Ah, super, du bist schnell. Ja, bisschen. Schnell. Ah, na, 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 na. Oh, wir sind auf 4 Zuschauer und haben nochmal kommentiert das Kommentar von Kommentierende. Kommentieren, die Kommentierende Kommentare kommentieren. Gib's ihn. Er kann es gebrauchen. Und als Straf machst du 3-mal. Oho, okay. Ja, okay. Strafe 3 Züge, okay. Nehme an diese Strafe. Mann, hätte ich doch nur auch im Internat so Strafen bekommen. Ja, da wäre jedes Kind. Alter, dort mal, ich komm in die Wohngruppe rein, gell? Meine Bezugsperson steht vor mich an. Du schmeckst nach Gras. Du weißt, das heisst 25 Längen go schwimmen. Fuck. Ja, Ja, Mann. Böse. Ja, das ist belastend für dich. Das ist so, das ist so. Tja. Ich Was war fahr das denn? rückwärts. Was läuft? Du weißt was, dann fahre ich mal rückwärts durch. Nein, wie gut. Mach das, gib ihm. Wo ist mein Auto? Ah, dort vorne. Der Moment, ey. Ey, Mann, wo ist mein Auto? Das ist so geil. So, und Lifestyle schrieb Prost und 2 Liter Schweizer Bier auf Ex. Also plus 5 Liter Wodka und ein halbes Huhn. Du musst besoffen streamen. Was ist los mit euch? Merkst du, was ist los mit euch? Ich han das gesagt, Mann. Also, So, Kaugummi, keiner Geschmack mehr. Also, Gut, wie hast du Jay jetzt nicht können anfahren? Weil ich's Mit nicht Skill? wollte. Ich hab nicht unbedingt gesucht, ich hab nur voll vorne dran durch. Ja, das sind Ausreden, weil du einfach scheiße bist im Fahren. Nein, nicht. Gehen wir mal meine Rennen anschauen vom Gran Turismo und dann zeigst du mir nochmal, ob ich Scheiße kann. Und alles im Bikini. Ja, jetzt ist aber gut, bruh. Gran Turismo 1 gegen 1. Und züchtest noch Amokameisen. Ja, ey, ich schwör, Mann. Aber die züchte ich auch im Bikini, ja. Nein, ich massenhaft Videos noch zum Aufladen, aber ich habe es jetzt seit weiss nicht wie vielen Monaten nicht gemacht. AJ, der andere hat jetzt geschrieben, also er weiß, also sein Vater weiß sonst auch nicht weiter, was dort unten die Nation ist, dort halt der Phils Keller. Okay, ja, fragst du mal, ob wir vielleicht dort rein könnten. Ja, aber das schreibe ich jetzt nicht. Das mache ich lieber persönlich. Frage Ach ich ja? jetzt. Ja. Bist du so eine? Ah, das, falls er zuerst Nein sagt, kannst du deine Katzen-Superkräfte einsetzen und Hör auf mit schleimst dich ein bisschen an ihn an, tust ein bisschen mit ihm schmusen. Ach du hässlicher Alter. Ich hasse dich. Ey, wir Aha, du hast es geschafft? Ach so. Und weißt du, was ich gerade gesehen habe? Wir sind erst Kontrollpunkt 19 von 41. Das weiß ich, das habe ich ja vorher schon gesagt. Okay, scheiße. Bam. Ja. Nö. Was? Doof. Wo müssen wir da hin? Auf die Plattform dort unten. Ja, ich glaube auch. Ja, Ich dort denke hat's Full den Speed. Punkt. Das denke ich, hast du recht. Oh, Okay, cool, das war gut gewesen. ich kann gerade einen Witz raushauen, aber den verstehst du nicht, weil du den Dings nicht kennst. Der Joke, den kennt nur mein Kollege. Aha. Das wird so nix, ha? Nein, du musst nicht nur Fullspeed, sondern du musst Alter, auch was ist mit der schwarzen nach Röhre, die oben dort ist? abspringen. Kannst du nicht ganz auf den Boden gehen und nachher die schwarze Röhre anfahren? Ja, das ist nicht eine Möglichkeit. Nein. Lackeier. Ja, man muss extrem mit der Röhre rauffahren, okay. Also das ist ja ein bisschen weiter rechts gewesen. Das ist doof. Nein, aber probier mal drüber zu fahren, dort, wo du herkommst. Nein. Was nicht möglich oder du machst es nicht? Ich mach's nicht. Und es ist nicht möglich. Aber du kannst von oben, da kannst du auf die Löhle, auf die Röhre landest, kannst du da rein. Das ist wahr. Das ist wahr. Vielleicht ist das das Ziel, dass du dort reinkommst. Gut. Probieren wir jetzt nochmal. Das sieht aber gut aus. Nein. Ich sag, wieso das Trampolin, Alter? Du fliegst 10 Trilliarden Kilometer weit Ich weg. schwöre. Okay, dann probieren wir jetzt nochmal da überspringen. Ups, nicht so. Hallo Röhre, ich wollte zu dir, hab dich lieb. Ciao, bis nächstes Mal. Schmucker! Luca Schmucker, bin ich hinter dir? Cool. Dann fahr mir nachher. Nein, ich gehe lieber in die Röhre. Ich habe ihr versprochen, dass ich zu ihr komme. Gib's ihr. Was, Alter? Du musst bei der dicken Linie musst du abkommen, du sollst nicht drüber abkommen, das weißt du schon. Und du musst mit dem Auto auch ein bisschen gleiten, dann kommst du auch noch ein bisschen weiter. Ja, das ist so. Weißt du, wie mit dem Auto durchgleiten? Ja, das weiß ich. Boah, Oh. Alter! Es tut so ein bisschen kurz, Alter. Hallo, ciao. Ja, ich kann echt wieder blocken. Nee, das ist ja fast nicht möglich, hier da rüberzukommen. Doch, das ist schon möglich. Du musst Spirale fahren in der Röhre. Dann bekommst du mehr Speed. Ja, oder mit Also dem ersten Sprung so Spirale fahren und weiter, immer weiter geradeaus fahren und das nachher so kannst schräg rauskommen. So! Hä? Aber das geht doch gar nicht! Du kommst einfach gegen Alter. Du gehst von der anderen Seite her müssen rauskommen. Ach so, okay, blöd, hä? Ach, das ist eine Legende, Alter. Come on! Voila! In die Fresse, Mann, in die Fresse. Ah. Also wenn du jetzt so durchfährst, musst du links bei der Röhre rauskumpen. Das ist schon wieder rechts. Ich bin da ne. Am besten machst du ein oder zwei und drei und nachher rüberziehen. Eben, ja, dreh einfach Also, jetzt, komm mal ran. anfangen drehen. Und nachher einfach so, wie genau den gleichen Winkel rausspringen wie vorher in der anderen Röhre. Ich bin jetzt an. Hilfe, Brudi! Warum hast du mir kein Seil zugeworfen, du Assi? Du musst mit dem genau gleichen Winkel wie von der vorherigen Sprung rausspringen. Ich bin jetzt direkt. Ah, das ist nicht der Winkel gewesen, okay. Voll, genau wie der. Also ja, nein, eben. Doch. Nicht? Nein, oh, oder nein, okay, nicht. Und auch nicht wie der, okay, nein, auch nicht wie der, okay. Dann machen wir es nochmal. Wieder nicht so, ah, scheiße. Ja, ich werde schlechter und schlechter. Alter, hast du gerade hart eine geschissen? Nein, das ist der Wasserhahn. Aha. Hat tönt, als hättest du gerade richtig harten Durchfall, Mann. Aha, okay. Ja, Durchfall, okay, das wird mir immer. Hey, come on, ich bring's gerade nicht an, Mann. Hey, warte, ich muss ja noch drei Züge nehmen, hat's geheißen, genau. It's Bong Time, eh? Nein, wart, wart, wart. Stefan, was ist für Zeit? Es ist Bonzit. Genau. Und jetzt wollen wir es noch vom Raul. Was ist für Zeit? Zirp, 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 zirp. Nein, aber es ist Punktzeit. Ja, geil. Die Frage ist nachher da, welche Röhre muss man nehmen? Ahaha. Doof, hä? Oh nein, ich muss drei Jetzt haben Züge wir nehmen. da vier Rampen zur Auswahl. Welche führt ans Ziel? Nummer Also es drei. zeigt oben Bruder, es ist die Nummer Röhre da. drei. Nein, ich glaube, jede führt dort rauf. Nur ein bisschen anders. Ficker. Wieder dann Abend. Toll. Ha, Ficke. So, jetzt aber sind wir drinnen. Ey, Fungi. Ich esse das mit Nacht. What the fuck? Hast du gerade gesagt, ey Fungi, ich esse das zum Znacht? Ja, Fungi Pizza. Nein. Ich hab den Jay als Nein. Bitte genannt. Und ich hab gesagt, ich esse jetzt Pizza. Aha. Ja, ich esse jetzt Nacht. Wieso lache ich? Wieso lache ich? Hat da jemand die falsche Fungi gegessen? Ja, voll. Alter, hab ich grad voll Xylophon. Nein, ich Idiot. Ui, dort fliegt er. Ja, ich habe auch nur Glück gehabt, dass es nachher mit dem Anlauf gerade beim ersten Mal geklappt hat. Also beim zweiten Mal. Mhm. Ich weiß, dass du noch Glück gehabt hast, ja, das ist typisch für dich. Du bist voll der Lucky Boy, Alter. Nein. Ganz im Gegensatz zu mir, schau mich an, ich bin voll der Unlucky Boy. No. Du bist ja voll gut. Oh nein. Ich hab gedacht, ich stimuliere das Auto so ein bisschen. Hallo? Ey, du bist Ja, ja, Profi, Alter. Ja, aber hä? Ja, toll. Runter und runter. Ja, aber hä? Hey, das müsstest du auch mal machen. So eine mega Troll-Map. Hey, aber Wo du hä? Beschreibung schreibst, an, aber mega auch. Hä? Ja, aber hä? Yay. Komm schon, du kannst I'm a das. Turtle. Ja, Mann, diesmal. Alter. Nein, Nein, Mann. eben nicht. Ah nein, du bist Ich hasse- gerutscht. Hast ja. Shit. Ey Jay, ich sag dir vom Stoppen mit Spirale machen, dann funktioniert sicher. Okay. Hast du keinen Fallschirm? Oh mein Gott, du bist so schlau. Also ich habe jetzt geschaut, ich habe keinen. Ich habe einen. Nein, hast du den nicht schon vorgebraucht, der bei der Dings-Map? Nein. Doch schon bei der Map ist noch vor eine, hast du eine noch gebraucht. Nein, habe ich nicht. Habe nicht eingesetzt. Habe noch gedacht, Ja, vielleicht gestern. könnte ich ihn mal brauchen. Aber stimmt, gestern hast du ja ein Rennen gewonnen, dank deinem Schirm. Mhm. Ja, wenn ich es jetzt mal wieder würde über schaffen. Ja. So, gut, dann gehen wir jetzt führen und benutzen den Fallschirm. Wenn du jetzt um einen Meter nicht auf die Plattform kommst, ich lache aus. Ich komme schon auf die Plattform. Das Lustige ist, da wartet ein Sniper, der schon seit vorher versucht, abzuschiessen. Nein, ich lade es. Schießt mir ganz schön Schirm, er fliegt nur weit weg. Tja. Hast du ihn? Ja, Mann. Ui. Ah, shit. Eben, die Frage ist jetzt, welche Plattform, welche von denen ist die, die wirklich dort führt? Ja. Nein, er ist links, Jay. Ich los jetzt einfach so mal auf dich. Du hast zwar ja keine Ahnung, aber ich mach das jetzt einfach, weil du hast links gesagt. So. Und die ist falsch gewesen. Hui! Ich weiß was. In die Röhre gumpen. Sonst wäre der Spawnpunkt nicht so, dass du in die Richtung schaust. Hä? Ja, all drei Röhren führen dort rauf, also all die Dinge. Ja, jetzt musst du aber in die Röhre gumpen und nachher dort fahren. Und sonst wäre der Wegpunkt jetzt nicht so in Richtung Röhre. Oder nicht? Das glaube Nein, ich hä? weniger. Nein. Probier ganz Nein, links nein. von der Plattform nicht runtergumpen. Probier's mal. Nein, ich Sind mach alle jetzt einfach vier da mal weiter. Wahrscheinlich kommt man mit allen vier dort rauf. Man muss einfach dann Welche bist du schon raufgefahren, Stefan? Er ist Ja, ganz die rechts. erste. Die Die erste? funktioniert, aber nachher muss man noch ein paar Kunststückchen machen. Du musst recht oben dann ankommen, ja. Okay. In die Röhre, aber nicht zu schnell. Oder vielleicht eben doch schneller. Doch, mit Speed, das wäre vielleicht besser. Ja, Mann. Ah nein, die ist ja zu. Ist zu. Hä? Ach, so eine Sau. Ja dann. Gut, die beiden sind's nicht gsi. Probieren wir aber einmal kurz, schauen wir auf der Plattform, aber jetzt für ganz rechts jetzt. Ja, nein, Micke. Du kommst jetzt safe in die Röhre rein. Safe. Wieso wäre die Röhre oben an der Decke nicht offen? Ja, aber die kann schon vorher auch zu sein. Also die dritte oder die vierte, meinen wir. Also ich fahr mal die letzte nachher. Ja, Wenn jetzt voll. das nicht ist, dann ist es meine Lösung. Ja. Ich bin drüber geflogen. Wie er dort lacht wie so ein hure 12-jähriges Mädchen, Mann. Ah. Ja, kannst die letzte entlang. Ich bin am Checkpoint. Ganz links. Voll easy. So, me coming. Okay, aber das hat er tatsächlich so gebaut, dass wir jetzt in allen Röhren müssen. Oh nö. Alter, die Map ist schon hure lang, Alter. Ist das drauf, weil die Map so krass ist oder weil die so scheiße sind? Beides. Ich denke ja Nummer 2. Man darf nicht die Röhre runterfahren normalerweise. Ah nein, ich muss zuerst tun. Ich habe nicht gesagt. Ja, die Frage ist eben, ist sie auf dieser Seite oder ist sie auf der anderen Seite? Nein, so ist richtig. Ja. Nein, das war zu weit. Und dann aber. Ja, aber das hätte er ein bisschen cooler können bauen da oben. Hey, ja, ist ja gleich. Ist jetzt mal nicht Ja, so die sind schwer. noch nicht da. Lange Hilfe! Hilfe, ich werde entführt! Es gehört, dass du irgendeinen Nachbar oder so das Fleisch drauf hast. Bro, Bulle. Nein, die würden sich sagen, ah, endlich, Mann, jetzt haben wir Ruhe. Oh. Hä? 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 I don't get it. Oh nein, oh nein, oh nein, oh danke! Oh nein, oh nein! Smoker! Das ist gefährlich dort! Das ist gefährlich! Pass auf dich auf, mein Junge! Eben, wo bist du durch? In der Röhre? Da? Hier da. Da? Also am besten fahrst du auch auf dem Die einzige, was Sinn macht. Ich schwör, nimm den Rücken, ist besser. Jetzt fahrst du wieder am Rücken oder so. Rechts. Du Wichser! Du Wichskopf, du! Oh, Aber du bist gerettet! dran und er nicht. Nein, was? Spaß! Opfer! Gut, ciao. Das ist Karma. Instant Karma, Alter. Ja, aber Gibt's gibt's in vorher auch. GTA nicht. Doch, gibt's. Okay, nein, es gibt kein Karma, es gibt nur viele Bugs. Und die Bugs geben dir meistens Karma. Oh yes, jetzt kommt ein geiles Element auf dem Dings, auf den Müllcontainer fahren. Fatzel mit Raketenwerfer weg. Nein, lass den grad schön stecken, weil ich habe den vorher auch nicht rausgeholt. Also doch, aber ich habe einfach das rumgeballert. Ah, da ist mein Handy. Ich bin zu bereit. Das ist mein Controller gewesen. Bye Controller. So, und da oben warten wir jetzt. So. Und die scheiß Pfeile hätten noch müssen die Kurve machen, oder? Liegt einfach daran, Aber dass du kommentiert das scheiße Kommentar von kommentieren, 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 Kommentare kommentieren. So, lass blubbern, Jay, lass blubbern, Muskatsche, ja voll easy, Digga, voll easy, sieht man sich, hä? Und sind ja noch immer dabei. Ja voll, ich schwöre, sind wir immer noch da. Nein! Okay, ich wäre sowieso runtergefallen, also. Schade. Sabotage. Ups. Ey, spielen wir nachher wieder das Bad Boy Teil. Bad Boys, what you gonna do? What you The gonna Bad do Boy when Parkour. Jay comes for you? Du weißt, welcher das ich meine, der Bad Boy Parkour. Parkour? Ja, der mit dem Polizeiauto, wo du nachher mit dem Polizeitöff fahrst, der mit den Windrädern. Parkour? Der mit den Flugzeugteiler. Parkour. Ja, Parkour. Parkour. Nein, Aber nein, du weißt schon, welcher das ich meine, oder? Ja, Parkour. Ja, dort wo Ja, man aber der Geld Bad Boy Parkour. Parkour. Alter, ich block dich. Parkour. Ich einfach ja oder nein. Markieren, oder? Parkour. Ich hasse dich. Fuck so. Fuck so, fuck so. Ey, dein Aim ist ja hure gut. Hui. Au. Ja, bei mir bist du oben drauf gewesen, wieder runtergeglitscht. Au. Tschüss. Kommt mir da nicht durch. Wow, jetzt hätte ich fast nicht überfahren. Hast gemeint, ja. Parkour! Parkour. Eben das Geld, das mit Geld drin tut, oder? Das Teil, das mit Geld drin Ja, Parkour. tut. Oh nein! Parkour! Nein, Wie viel der Punkt Parkour! sind ja? Beim 27. So. 41. Oh Gott. Oh Gott. Ah, du Säckel! Das heißt etwa das Ganze. Nein, also du! jetzt- Ah! Wie viele Minuten sind jetzt schon? Ne, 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 ne. Wichser. 140 etwa, oder? Das ist etwa genau das Gleiche. 166. Oh Gott. Das heißt, wir sind nach etwa bei 300 Minuten Ende von der Map. Nö, vielleicht 204. Nein. Das ist auch etwa 300. Ich kann nur so etwas so lange spielen, das frage ich mich gerade. Frage Hey, ich ich hab's mich nicht auch. geschafft. Ja, Mein Rekord ist 164, Alter. Aber dann ist halt die Map fertig gewesen. Scheiße. Wie lange denkst du, dass eigentlich der Media für seine Maps braucht zum Testen, also nur wenn er es testet? Die können nicht so Da. lange. Keine Ahnung. Ein Tag lang mit allen Reparaturen, die er machen muss. Muss ein durch. Muss ein durch, what the fuck? Okay, wenn du meinst, wenn du meinst. Ja! Ja! Wie Ja! bist du gekommen? Einfach den ganzen Anlauf vom Hintersten, kompletten Anlauf und ein bisschen vorne. Komplett alles durch. Musst direkt an den Luftride machen. Scheiße. So geil. Aber du wärst ja fast durch. Hey. Ja, voll. Die Nase hast du jetzt gerade ein bisschen zu tief gehabt dort. Weil ich bin auch dank dem mit dem Abprallen tief übergekommen. Aber Jay, du lernst viel zu weit vorne, aber wenn du über eine Schanze gehst, du schlägst immer an, verlierst Speed. Ja, so 30% langt. Zu mir. Das macht das schon nicht. Du, suche ich da den Weg. Ui. Alter, ist das gerade das, was richtig. Mann. Komm schon, Jay, das Grüne. Warte, holen wir nochmal Anlauf von da hinten. Ah, ficke. Geh weg! Hey! Das war viel gebracht. Okay, das hat viel gebracht. Einfach daneben schießt. Oh Gott, zum Glück ist es nicht mit dem Raketenwerfer passiert. Schießt er aber 2 Kilometer daneben. Ich schaff's nicht. Mein Auto ist zu langsam. Ja, nein, das wird nix. Hui! Oh, du voll mit dem Kopf draufgeschlagen bist. Liegt nicht am Auto, liegt am Fahrer. Ja, nein, das glaube ich jetzt nicht. Ich schon. Nein, das glaube ich nicht. Das liegt am Auto. Ich kann nicht dafür. Das ist nicht meine Schuld. Ein böses Auto. Ich hätte so Hure nach einer Replay-Satz tönt. Das mit dem Lied mit dem Auto so am Fahrer safe vom Replay gesehen, Ja. oder? Ich hab's gewusst. Ja. Come on. Probier mal gegen Führer lernen, wenn du dort über die letzte Rampe gehst. Dass du wie gegen Führer flippst, dass wenn du auf die Kante kommst und dann noch vorne übergehen könntest. Okay. Ja, das wird jetzt nix. Ja, ist ein bisschen blöd geschaltet. Ach lol. Wie du da verstapelt bist. Irgendwie ist es noch sogar unmöglich mit dem Auto. Ist nicht irgendetwas in der Beschreibung gestanden, was du für ein Auto musst nehmen? Nö. Wir machen nicht durchgehend Flips, sondern dass du wieder ein bisschen gleiten, bevor dass du aufkommst, dass dann weiter durchkrippen. Weißt du, was ich meine? Mhm. Ja, so weißt du, dass wie wenn du auf die Kante könntest, noch über flippen könntest. Aber ich komme ja gar nicht auf die Kante, das ist das Problem. Hat er gerade über die zu wenig Acceleration. Ja, ich komme da nicht weiter. Schon scheiße. Ja, schon. Und Scheiden ist ja dann nicht so gut möglich. Nicht wirklich, so wie es aussieht. Kein Schirm mehr, oder? Nö. Und leider noch Obwohl, einer. vielleicht kommt man ja irgendwie unten in die Röhre rein. Sieht aber nicht so aus. Sieht eher so aus, als ob du aus der rauskommst. Aha, oder auch nicht. Jetzt einfach dort reinfahren kannst und denke ich auch, what the fuck. Als ob, Alter. Ja, So Flugzeug. Bist du durch den Flieger durchgefahren? Glitschi, glitschi. Als ob du von da unten reinfahren kannst, Alter. Sicher, warum nicht? Also ist etwa 20 Minuten gewastet. Wenn es jetzt super Wand hat, ich lach dich aus. Ich schwöre. Es hat eine, aber ich sollte durchkommen, eigentlich. Jetzt muss ich noch herausfinden, wo die Wand genau ist. Aha. Oh. Ich weiß, dass er jetzt im Dings gewechselt. Okay. Wenn ich da geradeaus fahre. Von dort kommst du nicht mehr rauf, weil das ist jetzt ein Sprung durch. Obwohl, doch, du könntest schon noch schaffen, ja. Wenn ich da schräg rauffahre. Ich glaube nicht, dass es so möglich ist. Also ich denke, ich glaube doch schon, dass du das kannst schaffen, aber naja, möglich, vielleicht nicht so. Okay. Das geht nicht. Ja, dann, Smoker, musst du die Map Nein, doch. Beenden. Eben, dann kannst du mir jetzt von da einfach folgen. Ja, voll. Falls Habe ich mir jetzt Ja, aber auch wenn dann der Jay einmal verkracht, muss er dann mehrere Kilometer halt fahren. Und dort oben war noch ein Escape Room gewesen. Das habe ich mir eigentlich den Spass noch wollen lassen. Ich habe den Weg jetzt eben rausgefunden. Ja, du, ich komme dort halt wirklich nicht über, Mann. Schade. Und das Auto können wir nicht bringen. Ja. Nein. Nein, das ist nicht möglich. Okay, dann geht's Schon scheiße. Wahrscheinlich ist das jetzt die ganze Map gewesen, oder? Ja, ich denke, weil da kommen viele Punkte hintereinander. Bei Zum wie viel Beispiel bist du Spirale. jetzt? Eben jetzt 36. Okay. Jetzt hat es einen da oben. 37. Die nächste ist bei dir. Danke. Gern. 38, 38. 39, 39. Wenigstens hast du es mentalisch geschafft. Obwohl, ja, ich könnte ihn schon bringen. Ich müsste einfach den ganzen Wallride nochmal machen. Bis Ja, zum eh. Ja, ich glaube, das ist nicht so möglich. Juhi. Doch sicher. In die orangige Röhre und von dort geht's dann, kannst du wieder zurückfahren. Du musst von dort aus halt Ja, aber dann alles noch müssen wir machen. alles first try machen. Ja, ist doch kein Problem. Aber ja, eh, wir haben sie ist halt geschafft, auch wir so haben gut sie wie geschafft. Video, Ah, ist 178 Minuten. 178. 100. Ja, ich wollte zuerst eine Stunde irgendwas wollen sagen, aber dann 178, ja. Das sind fast 3 Stunden. Ja, In 2 ja. Minuten. Das ist jetzt, würde ich sagen, die Map gewesen, wo wir am längsten dran gewesen sind. Was? Nervige 11.200. Ich will mehr. Fuck, es steht aber immer noch nicht, von wem das es ist. Ich markiere sie mal. Oh, Yeah, die ist so fett, man, die Map. Die ist geil. Voll, Alter. Ist fast meine Lieblingsmap jetzt. Ja, Also, kann hast ich du Bock auf die zustimmen. von mir machen? Die Media 2 Map. Ja, Heide, machst mal deine Map da, du kleine Fotze, du. Ja, und du siehst ja, was in der Beschreibung für dich sogar steht. Also der Media ist Dings verewigt worden in meiner Beschreibung. Doch der Media und der Jay. Hava, Nagila, Hava. Ich sag mal so, das ist etwas mit Zeit zu tun. Und ich sag mal so, du hast etwas mit Ziegen zu tun. Ich will jetzt gerade das Ziegenficker bezeichnet. Ja, du bist ein schlaues Kind. Ja, nein, mit dir, du kannst auch Aber egal, du kennst ja, Alter, dieser Moment, wenn du deine Ziege mit einem anderen Mann erwischst. Oh. Also. Ich hoffe, die War das Map eine findest du Ziege? schlussendlich geil. Nein, das. That was me. Ach so, das klang wie eine Ziege. Du kannst gut Ziegen Ja, imitieren. Ja, fast. Oh Gott. Das Alien ist in Luft aufgelöst. Wow. Wuff, ich bin ein Fisch. Hä? Ja? Ist komplett behindert. Ich lade den gerade ein. Irgendwie hat die Oh, jetzt Mann, gerade nicht so doch gut. Blubbert, was ist da los? Feuerzeug brennt nicht so gut. Ich habe noch eingeladen. Ja. Und das war ein Frosch gewesen. Ein Frosch. Nein, Frosch tönt das so. Nein, du What the lügst. fuck, Ein Frosch klingt so. Alter, Warum sind wir das jetzt da erste- oben? Das vom Digga, wieso Stefan stehen wir auf dem Dach? Sondern wieder Stefan, der Holz. Was ist passiert? Wieso stehen wir auf dem Dach? I don't know. Ich habe noch eine Einladung geschickt, bitte kommt rein. Ja, aber wir haben sie angenommen, beide, und jetzt stehen wir auf dem Dach. Ich will springen. Juhu. Ja, egal, komm einfach nochmal hier. Warte, ich Ist das komme. Oder Ich komme. klatscht? Ah nein, scheiße. Join über Freunde an. Spiel beitreten, ja. Ich hab gehofft, in der Luft noch bevor ich am Boden klatscht, die Einladung rein, aber er hat das Handy natürlich. Ey, der Mietja ist auch gerade. Jetzt ist gegangen. Mitjas Untergang, Alter. Jetzt liegt Beschreibung. Ja, ich seh's nicht. Ach so. Pro Media 15 Minuten, Noobs J 30 bis 40 Minuten. Und ich bin Mal etwa schauen, dazwischen. ob ich das einhalte. Finde ich geil. Weißt du, es halt bei dieser Map nicht nur der Mietja ein bisschen. Eigentlich wird der Mietja in dieser Map gar nicht beleidigt. Ich habe vergessen, Zeppelin anzubauen. Shit! Oh, das musst du im Fall nochmal machen. Ich will Und Hyundai XA21. Ja, Nein, okay, wenn alle einen Unti unten haben, dann okay. weil Oh, es dann gibt halt brüllt er eben die nicht Stelle, rum, hä? halt bei der einen Stelle, wo ich da erzählt habe, dort, ja, ich sag jetzt nicht, was dort kommt, dass der Stefan nicht noch weiß, was dort, so nicht weiß, was dort kommt. Dort kannst du mit dem Unti gut fahren. Okay. Ich weiß nicht mehr, von Ich was lade du euch redest. vor. Ja, aber gib doch Gummi. Du bi dam gesagt, ich dam lade ba euch du bi da ba di bi dam du bi dam dam ba du bi di bi dam. Das habe ich noch gedacht. Aber ich bin mir nicht sicher gewesen, ob du das wirklich gemacht hast. First try am Wallride. Aber hoffentlich verkacke ich jetzt den Wallride nicht, weil der ist relativ schwer. Und es hat auch deine Elemente jetzt am ersten dran, was du dir gewünscht hast. Und ich Scheiße. bin überall bereit bei den dünnen Elementen. Ja, und ich bin schnell. Ja, ich auch. Ja, don't shoot me. Ich war das nicht. Don't shoot me. Mann. Hassig. Du Hurensohn, Alter. Du fahrst einfach in meinen Schuss hinein, Alter. Alter, Ja, und ich Wichser, hab Mann. abgedrängt. Ja, ich schiess auf deine Scheibe, du fährst führen und verreckst halt wegen dem. Ja, wenn ich gerade unkonzentriert bin, du Homo. Ja, also, wenn auf dich geschossen wird, fahren wir doch nicht gegen Führen. Ja, doch, eigentlich schon zum Abhauen. Ja, aber nicht, wenn vor dir auf dich Ja, geschossen aber wenn wird. du einfach den Wallride willst schaffen, dann schon. Ja, okay, dann schon. Yeah, Ja, du bist aber mit Schwanzlutschender Absicht Wichser, ey. platziert, Stefan, dort. Eben, ich hab's da drauf geschafft. Ja, das bringt mir genau gar nichts. Und jetzt musst du deine Wallride schaffen. Alter, wie kommen wir dort rauf, Mann? Ja, du musst Mittelspeed fahren. Mittelspeed, ja. Also ich fahre Fullspeed und halte vorm Sprung also fast ganz an, nachher fahre ich nochmal los. Okay, das ist langsam gewesen jetzt. Ah, der rutscht so. Das ist mir beim Test auch aufgefallen, dass der extrem rutscht. Aber es sind 13 Punkte bis jetzt. Also ist eigentlich relativ gut. Also ist knapp genug. Aber du hast gesehen, jetzt wie schnell, dass ich gefahren bin, oder? Mann, was ist denn das für ein unsmoother Wallride da oben? Was? Du musst einfach schnell fahren, du Dödel. Sonst Ja, kommst du fahr nicht nicht, drauf. ich bin auch nicht drauf, wenn ich nicht weiss, was kommt. Logisch nicht. Ich glaube, ich habe 100% gerade am Stefan seinen Reifen getroffen. Obwohl ich auch auf den Jay schiessen, aber ich Du den hast Stefan mich getroffen. getroffen. Ja, schon. Aber ich habe auch Ja. wieder durchgeschossen. Das gibt Bombe. Ja, Also ich Bombe ist raus, so als Info. Aua, Meine Hilfe. Fresse. Der erste, der vorfährt, verreckt. Ich glaube, das ist der Jay. Außer du haltest an, verrecke ich jetzt. Mann. Digga. Aber dafür habe ich gerettet, ich hätte deine eigene Bombe gefahren. Nein, ich bin nicht in die reingefahren, die ist viel später explodiert. Jo Mike, was geht? Ich glaub an dich, schreibt er. Dankeschön. Ich nicht, Mann, ich nicht. Ich schaff das nicht. Fuck. Du musst eigentlich fast ganz oben beim Wallride landen, also bei der Spirale, nachher bist du fertig. Und nachher, wenn du die erste durchgefahren bist, gehst du da gerade nachher drauf und nachher kommt ein dünner Wallride und dort musst du Full Speed fahren. Und dann kommt der Spirale drauf, nachher bist du beim Punkt. Glaub's. Ah ja, es ist. Oh, Das kannst du vergessen, ich komm da nicht an, ich schaff's nicht. Doch, du schaffst das. Ich glaube an dich. Du hast vorher auch 160 Minuten Map gemacht, ohne zu liefern, also schaffst du auch das. Oder ohne mit dem Gedanken zu spielen, dass du liefst. Ja, weil die Map vorher geil war und die da ist einfach scheiße. Danke. Gern, Wichser. Cool, bleib da oben, Karre. Bleib da oben. Schön. Herrlich. Ach, es kommen ein paar mehrere Spiralen nachher, aber das ist nicht so schwer. Alter. Wenn ich den Speed habe, dass ich könnte drauf fahren, dann springe ich natürlich drüber. Wenn ich genug wenig Speed habe, dass ich ankomme, dann ist es natürlich zu wenig zum drauf fahren. Also ich habe jetzt mal den Punkt geholt, ich komme jetzt wieder zurück. Ich habe keinen Bock. Ja, ich fahr zurück und schau dann wieder. Fuck, was kommt da drin? Es könnte ein bisschen dauern, bis ich drin bin. Also fahr einfach mittels Tempo. Und nachher, wenn du auf die Rampe auffährst, also kurz bevor du auffährst, Fußball. Mehr kann ich dazu nicht mehr sagen. Nein, nicht quit den Move machen. Nein. Ich sag's jedes Mal immer wieder, ich hasse Maps, wo du am Start nicht weiterkommst. Okay, es hat ja auch irgendwelche gegen den Meteor geschossen, sind die Map auch so irgendwie, ja. Ja. Aber ich habe mal für den ersten Sprung beim Testen über eine halbe Stunde gebraucht. Ja, eh. Ich würde sagen, wir beenden den Stream. Also, in dem Fall, ich bedanke mich fürs Zuschauen, hoffe, ihr habt es gut gefunden und so. Peace.